Kunje zich zeer kruus deeheen. Is weer Ziet mit Musiek verween. Spöölt weer recht die 16er Bund. Ihr heert zet Lieder aus fröhere Zeit un manche Hodern sin schon vun heit. Des Wiener Lied geht sicher net verlor. Der Patrick spöölt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backe spölen wir noch den Werner Schaan. Die Quetsche klingt heit super fein. Die Kontra bumpert hintendrein. Un s Zange klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leidl, grieß eich, servus, küsst die Händ. Es werd Zeit mit Musik verwendt. Es spölen für eich die 16er Bund. Ihr heert heit Lieder aus fröherer Zeit un manche Hodern sin schon vun heit. Des Wiener Lied geht sicher net verlor. Jawohl, grüß euch Gott, meine Lieben. Herzlich willkommen wieder aus dem Studio Donaufeld zur Bawlatschen. Nummer? 197. So schaut's aus. Grüß euch auch von meiner Seite und wir begrüßen euch auch gleich mit einem Bödel. Original ganz neu von unserem Raffi produziert, hat er mir vorher geschickt. Der weinende Vogel. Weltklasse. Mit dem haben wir da gleich, der erste war auch gleich der Raffi, der im Chat drinnen war. Jawohl. Ganz geschwind gelesen und durch, der Ludwig Sass ist da, Matthias Mariacher, die Susanne Moser, der Maber, Peter Brachtl, Franz M. Was? Gut vom Podersdorf heimgekehrt, jawohl, frischen Wein verstaut, liebe Grüße an Bauernschießen, die Blumen, bravo. So gehört sich das, so. Beste Grüße an die Isabella. Matthias Gerold ist am Start. Daniela Striegel, unsere Principessa, ist anwesend. Guten Abend zusammen, sagt, nebenbei noch fleißig am Kochen. Erdäpfelgulasch. Weltklasse, Daniela. Das traust du da reinschreiben, Daniela? Ja, das traut sie sich, traut sie sich. Spaziergang ist da. Landtalstromer Markus, jawohl. Michael Unger, Markus Volker, grüß dich Gott. Servus. Manfred Kraft heute dabei. Heute und nächsten Montag keine Chorprobe beim Männergesangsverein. Daher ein lautstarkes Servus an euch beide sowie alle Bawlatschisti. Super, freut mich sehr. Servus zurück. Lautstark an den Manfred Kraft. Freut mich, dass du dabei bist. Super. Der Maber ist am Start. Was sagt der Markus Volker? Freue mich schon auf sonnige Unterhaltung als Gegensatz zum Dauerregen hier in der Eifel. Ja, in Wien haut's auch grad. Ja. Den ganzen Tag ein Wasser war, ja. Werner Wichtig ist da, Franz Brandwein, unser Leibfiaker, kann man so sagen. Ja. Ja, so. Alle beide zwei, Franz M., ja genau. Alle beide zwei heute da. Heute da, ja. Karin Alpenin Pristanek ist da, der Harald Hanter. Jawohl. Habe die Ehre, mein Lieber. Alexander Hauser, Fritzl Statkus, unser Gaußingenieur. Fritzl Statkus, unser Gaußingenieur. Gary 1.0, Schau Wolfsberg Kultur TV. Von Anfang an dabei. Wahnsinn dabei. Weltklasse. Keifel ist da, Christoph Acker, unser heute nur stiller Zuhörer. Bist noch am Hakeln in der Wohnung, Zimmer umräumen? Ja, der wird hakeln. Der hakelt sicher, aber vorher auch noch. Jawohl. Momo M, Princess of Soundtrack. Moment, wir haben's gleich. Momo M, Princess of Dawn. Jawohl, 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 Michael Unger, sehr leiwand. Und Wohlfühloase Patricia Sato. Servus. Das freut mich ganz besonders, weil es ist so, vielleicht dem gewieften Zuschauer wird schon aufgefallen sein, erst heute irgendwie sitzen sie ein bisschen anders. Und das Büdel vom Raffi ist auch leiwand, aber genauso in der Mitte drinnen. Es ist, nein, heute haben wir nämlich einen Gast. Ja, ich lass raus, ich lass raus, wir haben einen Gast. Ja. Ich werde jetzt das Bild entfernen. Bitte darum. Und du setzt dein freundlichstes Lächeln auf, was du hast, bitte, ja? Das Bild vom Raffi wird entfernt, das sehr leiwand ist, der weinende Vogel hin zur strahlenden Sonne. Jawohl! Hallo! Und schon ist das Durchschnittsalter der 16er Buam halbiert. Ja, quasi, also, ungefähr. Kann man so sagen. Ja. Wen haben wir da sitzen? Chantal Schwarzbauer, Töchterchen von der Patricia, Wohlfühloase Patricia. Überraschung! Die ist sicher gelungen jetzt, ich bin überzeugt. Ja. Dank Chantal wissen wir, dass die Patricia gerade irgendwas Gutes im Backrohr gehabt hat. Aber leider weit weg von hier. Das war halt ja super von der Principessa, net? Fürs Erdäpfelgulasch und dann das aus dem Bockerer nachher noch. Ja, das wär schon fein. Als Nachspeis nachher noch. Na, super. Das sollte man jetzt überhaupt noch einführen, dass die Pawlatschis uns auch noch bekochen. Das ist also Weinspenden weiterhin bitte. Ja. Bitte. Aber Essen gleich dazu. Ja, das wär doch gleich. Damit wir was zum Essen haben beim Trinken. Trinkst du's? So jung und schon so gscheit. Ja. Das muss man sagen. Das muss man sagen. Ist für die Handwerker, die morgen kommen, dann nicht schlecht. Ja, so, wir sind ja auch Handwerker. Ja. Das ist ja Wahnsinn. Schau, Markus Pestonik ist auch da. So, wir haben da die Chantal und unsere, wie kann man sagen, die Video-Editorin. Ja. Also auf Englisch die Social-Media-Expertin, die Vorbereiterin, die Zusammenschneiderin, die alles. Also, auf Deutsch gesagt, ich schneid die Videos. Ja. Punkt. Die Zusammenschneiderin, ja, sag ich ja. Ja, das passt am besten. Korrekt muss man sagen, die Shorts, weil die bis jetzt die großen, was man gehabt, die hat natürlich unser Christoph Acker. Der hackelt aber voll, damit er endlich sein Bett aus dem einen Zimmer ins andere umbringt. Aha. Ich leide mit dir, ich leide mit dir. Patricia schreibt, unsere Tochter. Und Lagensemmerl sind im Rohr. Lagensemmerl, ne? Ja, das ist, ich mein, wenn du es genau definierst, davon haben wir auch nichts, Patricia. Davon haben wir nichts. Die Kombination von Erdäpfelgulasch und Lagensemmerl ist nicht schlecht. Ja, nicht schlecht eigentlich. Jetzt krieg ich einen Hunger. Jetzt ist es soweit. Ja. Jetzt ist ein Wahnsinn. Auf jeden Fall, warum bist du heute da? Dazu. Ich bin spontan in Wien und war gestern beim Konzert mit dem lustigen Hermann. Jawohl. Und haben mir dann gleich ausgeredet, dass ich heut da bin, weil bei der 200. wird sich's wahrscheinlich nicht ausgehen. Also einfach dreimal früher und dann ist schon gut. Ja, passt. Das ist leibend, dann sollen wir's aufteilen. Ja. Wenn schon da, und uns hast du ja wahnsinnig überrascht gestern schon mit dem spontan, also spontan, für uns war spontan, für dich nicht. Für mich nicht. Du hast ja geplant zum Konzert, zum Selic in Stadlau mit dem lustigen Hermann. Weltklasse-Konzert, Patrick, gell? Mhm. Großartig wieder. Mit dem Hermann, was soll man sagen, mit dem lustigen Hermann? Wir kennen uns schon so lang und uns verbindet nicht nur eine Bühnengemeinschaft, sondern auch wirklich eine private Freundschaft. Seit fast Jahrzehnten, kann ich jetzt schon sagen. Absolut. Hermann, ja. Und das Lokal war, ja, also sehr gut gebucht, muss ich sagen. War voll. Ja. Also quasi voll. Quasi voll, ja. Viel Platz hat's nimmer mehr gegeben. Und war tolle Stimmung, also war leiwand. Und eben, du bist mit deiner Schwester auftaucht, hast uns überrascht. Und ja, das war dann haben wir natürlich gesagt, na ja, gut, na dann. Dann nutzen wir's gleich. Dann muss das aus. Und da haben wir gesagt, da halbieren wir unser Durchschnittsalter gewaltig. Und ich mein, eins, ein bissel ein Ding hat's schon gegeben. Sie trinkt keinen Wein. Also trinkt schon, aber nicht so gern. Nicht so gern. Nicht so gern. Aber da haben wir ja kein Problem mit dem. Patrick hat in den Kühlschrank geschaut bei mir. Und Patrick, was hast du mitgebracht für unseren Stargast? Ich hab ein Bier mitgebracht. Ja, alles dann, nicht? Da gib ich mal ein Bier und dann ein Schladminger oder ein Gösser? Ich nehme den Gösser. Ein Gösser, bitte. Ist einfach, brauche ich keinen Öffner, das ist mega Dose. Perfekt. Schau, die Tanja Stöck ist gut. War das eine unterschwellige Aufforderung, am 2.12. eins mitzubringen? Nein, nein, nein. Ich verstehe, was war da unterschwellig? Was war da unterschwellig? Das war doch ganz klar. Na, Daniela, da reden wir uns eh noch zusammen, wie wir das machen werden. Weil ich nehme mal an, wir werden sicher auch Marvyhof heimsuchen, irgendwann in der Zeit. Oder, also da werden wir uns eh noch zusammenreden. Aber grundsätzlich ist es ganz gut, wenn du einmal so eine Idee im Hinterkopf beibehältst. Dankeschön. Bitte schön. Jawohl. So, und für uns natürlich muss ich sofort umschalten auf den Kamerakind Patrick. So, dauert noch scheinbar. Ja, ist schon da, ist schon da. Ist schon da? Jawohl. Schau, jetzt kannst du die Chantal in Großformat zeigen. Mache ich mich auf den Weg zum Weinkühlschrank. Na dann, auf geht's. Gehen wir. Auf geht's. Nein, die sind nur Fallen eingebaut. Ja, ja, heute ist die Tür zu, meinst du? Ja. Na ja. Fallen sind eingebaut. Die Tür ist zu. Schau, da geht er hin, da geht er hin. Jetzt sitzt gleich wieder Stocken. Was haben wir? Wir haben gar nicht geschaut, gell, was wir nehmen heute. Oh ja. Ah, da, oh ja, du hast nicht geschaut, ja. Vom Trabauer. Vom Trabauer. Vom Trabauer aus dem Hause Moma M, die Princess of Down. Na? Schau dir was an. Ein Rosé vom Trabauer haben wir da. Jawohl, jawohl. Der ist mir sehr gut, also überhaupt die Trabauer schmecken mir sehr gut. Also nicht der erste? Ich schon da. Aber jetzt schon langsam, gell, haben wir eh schon nimmer viel Trabauer, gell? Trabauer gehen schon langsam dem Ende zu. Aber wir haben jetzt noch so die komplette Kiste vom Alexander Hauser habe ich noch stehen. Alexander, wir denken an dich, aber die steht noch da. Dann haben wir noch vom Alex, Von einem alten Schulfreund haben wir auch noch drei Flaschen gekriegt. Der Spaziergang hat uns Spaziergang uns eine komplette Kiste einmal aus dem Hause Fuchs geliefert. Also, ja. Na Prost, endlich ein Gößler, sagt der Spaziergang. Na, schau. Wir werden nicht darben müssen. Jetzt, ich schenk einmal ein. Na schau, der Ackerl, Inzersdorfer Gulasch nehm ich mit. Christoph Ackerl. Christoph, weißt du, ich hab dich gern, nimm dir deinen Schlafsack mit, das reicht schon. Bitte nimm sonst nichts mit, das ist ein Wahnsinn. Und, also, du haust ein Bierl rein. Kein Wein, aber nein, Wein hast du gesagt, ist nicht so deins, aber, ne? Nein. Trinkst schon, wenn's war, nicht, wenn's notwendig ist. Ja, wenn's notwendig ist und sonst nichts da ist, dann schon, aber. Du, Schnaps hab ich auch. Ja, das war halt auch nicht so schlecht. Den nehm ich auch. Wollen wir dann ein Schnapsl trinken? Ja, du musst ja nicht mit dem Auto mobil fahren, also. Ja, das musst nur du. Nur ich, ja, ich bin arm, weißt. Steht die Flasche jetzt vor dir wahrscheinlich? Nein, nein, nein. Nein, nein. Sie steht ja nicht im Bild, also, weil sie steht vor dem Computer. Ich bin schon perfekt groß genug. Bin schon gut gewachsen. Ja, man kann sie nicht lesen, aber da, und so steht. Sehr gut. Nein, das ist schon. Was sagt ihr, meine Herrschaften? Was sagt ihr zu diesem Bild? Und wir dürfen sagen, dein Alter? Ja, sicher. Das dürfen wir sagen. Weil wir haben das gestern auch wieder erfahren, wie das ist, weißt du, im Alter, aber fragt man nicht und so weiter, so nach dem Gewicht ja auch nicht. Nicht, weil das war wieder eine zu der Dame, sag ich: Sagen Sie mal, wie schwer das Sie sind. Sagt sie: Nein, nein, sag ich nicht. Geh bitte, wenigstens die ersten zwei Stellen. Man merkt, ich hab gestern einen Auftritt mit dem Hermann. Ja, das ist herrlich. Das ist natürlich schön. Also dann jetzt einmal Prost. Prost, sehr zum Wohle. Servus, willkommen in der Bawlatschn. Bin gern da. Freut mich. Ui, hast du das gehört? Na, schau, noch einmal. Jawohl. Ja, so gehört sich das. Prost zum Wohl. Auf euch. Auf euch. Alter, gut. Ein leichter Sommerwein, 11,5 Volumensprozente. Kann man aber auch im November trinken. Kann man trinken, kann man immer trinken. Kann man immer trinken. Anschaut an der Stelle, nächstes Wochenende werden Kekse gebacken. Ja. Wird jetzt. Tust du auch backen? Ja, schon. Schon. Derzeit weniger, weil, ich merke, weil du keine mitgebracht hast. Ja, gut, aber grundsätzlich ja. Es ist ja erst Mitte November. Absolut. Nicht einmal noch. Das ist wurscht, deswegen kann man was mitnehmen. Bisschen früh für die Weihnachtskekse. Ich bin schon mit den Socken früh dran. Mit die brauchst du aber. Mit die gestrickten. Die Mama hat ja schon geschrieben. Was hat sie geschrieben? Schöne Socken. Ja, nein, sind ja von der Mama. Ja, zeig's her. Wart, wart, das Kamerakind Klaus. Kamerakind Klaus, ja. Jetzt macht das das Kamerakind. Ja, geh. Gehst weiter. Kamerakind Klaus. So, jetzt. So. Wo sind sie? Da sind die Socken, die handgestrickten von der Mama. Handgestrickt von der Mama. Was sagst du jetzt da? Patrick, zeig her deine Socken. Wenn ich das gewusst hätte. Handgestrickt? Nein. Nein. Wenn ich das gewusst hätte, hätte ich von der Oma noch welche. Drei Paar hab ich noch. Größe 48. Ich krieg jedes Jahr ein Paar von der Mama. Jedes Jahr. Ich hab tatsächlich erst, glaub ich, vor 3 Jahren tatsächlich das letzte Paar Bundesheersocken noch aus meiner Bundesheerzeit weggehaut. Dafür hast du ja nur eine schöne Unterwäsche, nicht? Ja, die ist ja quasi, die hast ja nur du getragen, die hast ja dann so, die so umgebracht. Ja. Die hab ich nie getragen, nicht? Prost, ich bin heut beim Dosenbier, das klingt nicht, das scheppert. Bravo, Franz, Branntwein. Ja, ich hab's umgefüllt gekriegt. Ja, bei mir Noblesse. Wir sind ja da ein bisschen nobler, nicht? Noblesse, Noblesse. Du, Chantal, pass auf, dass die Leute dich ein bisschen kennenlernen. Jetzt musst du ein bisschen was erzählen von dir. Gern. Erzähl was. Gern, also daheim bin ich nicht da, sondern in der Steiermark. Ich schneide eure Videos. Ich fotografiere privat für ein paar Bands. Ziemlich gut, würde ich selber mal behaupten. Das ist immer gut, wenn man es selber behauptet. Also ich hab noch keine Beschwerden gekriegt. Ich hab bis jetzt nur Lob bekommen. Puh, 18. Genau, wie du sagen, das Alter haben wir gar nicht gesagt gehabt. Ja. Zarte 18 Jahre alt. 18 Jahre. Na ja, lassen wir das, das ist lange her. 18 ist, das ist bei mir deep drin. Da kann ich mich anschließen. Reden wir nicht davon. Ja, aber ich hab die Kontaktlinsen. Du hast Kontaktlinsen? Nein, ich vertrag die nicht. Ich vertrag die leider auch nicht. Das ist Licht nicht der Fakt. Brillenträgerin, aber Kontaktlinsen, weil Ich verstehe. Ist ein bisschen besser. 6,5 Dioptrien, nicht? Ja, nein, ich weiß nicht, wie viel, aber es reicht, dass ich nichts sehe. Ich bin bei 4,5 und 4,75. Also auch nicht schlecht. Ja, ja, für 18 ist das schon viel. Ja, das ist schon. Hab ich auch schon gehabt. Also das ist dann nicht viel schlimmer geworden im Laufe der Jahre. Und ja, sie singt auch gut, sagt die Mutter. Stimmt das? Jein. Also es gibt Genre, die stehen mir besser und Genre, die stehen mir weniger besser, aber grundsätzlich singe ich. Im Gymnasium hab ich Gesangsunterricht genommen und auch beim Benefizkonzert einmal gesungen. Und maturiert habe ich auch in Gesang tatsächlich. Wirklich? Bei uns an der Schule geht das, kannst in Gesang, also in allen Instrumentalfächern maturieren. Schau her. Ja. In Gesang maturiert. Was war das für eine Schule? Also Gymnasium eher, oder? Bundesoberstufenrealgymnasium, ganz normales. Ja, ganz normales Gymnasium, ja. Wir haben halt drei Zweige und im musischen Zweig musst du dich eigentlich auf ein Instrument beziehungsweise oder auf den Gesang spezialisieren und dann kannst du in deinem Instrumentalfach maturieren, weil du musst irgendwo in deiner Matura deinen Zweig widerspiegeln. Entweder in der vorwissenschaftlichen Arbeit oder in der Matura selber. Das ist kompliziert. Ich glaub, ich bin froh, dass die Zeit vorbei ist. Ich tät heut schon die Matura gar nicht mehr da blasen, nur weil ich gar nicht check, was ich da machen muss. Das ist ja Wahnsinn. Das ist schon wie Studium quasi, heißt das. Schau, die Susanne Moser ist auch grad beim Sockenstricken für meine Mädels. Na schauen Sie, Principessa, jetzt fühle ich mich alt. Na geh, Daniela. Bitte. Ach, na geh, meine Güte. Na geh. Schau dir den an. Ja. Schweig, die Mama ist gleich alt wie du. Ich weiß. Ach so, ja, hoppala. Das muss man auch noch sagen, nicht? Muss man auch noch sagen, mit deiner Frau Mama bin ich in die Schule gegangen. Und jetzt kann man natürlich dazu sagen, warum, wieso machst du das für uns? Wie sind wir auf das gekommen? Also die Mama hat's gesehen, deinen Aufruf, und hat's mir gleich weitergeleitet und dann hab ich gleich einmal geschrieben: „Hi, ich bin die Tochter von der Patricia und ich darf das machen.“ Du hast es viel förmlicher und viel lieber und schöner geschrieben, weil ich hab richtig Sympathik gesagt, schau, das ist ein richtiges Bewerbungsschreiben. Ich hab ja nicht gewusst, wie ernst es ist, und dann war's mir lieber, ich bin lieber ein bissel sehr förmlich als ein bissel zu wenig förmlich. Ich hab zum Immer das, die hab ich durchgelesen, weil ich hab mir gedacht, na, ist doch toll. Ich hab zum Patrick hab ich gesagt, ich war schwerst beeindruckt. Ich glaub, die glaubt, wir können was zahlen. Na, dann mach ich brav, gell? Mit dem brav. Außer einmal hab ich die Rechnung gleich vergessen. Zahlen, die hab ich auch noch nicht gezahlt, die letzte, gell? Ja, also, ist aber noch nicht so. Reiß ich zusammen, gell, weil ich hab's ja erst gestern geschickt. Na ja, eben, weißt du, das gehört ja normal ratzi. Das gehört heute Vormittag schon erledigt, nicht? Ja, normal schon. Normalerweise schon, aber nein, was hab ich gemacht? Wie, wenn bei uns was nicht erledigt ist. Ich war beim Zahnarzt, ne? Ja. Dann machst du's halt morgen Vormittag. Gut, schauen wir mal. Ich schreib das uns auf WhatsApp. Ja, genau, ja, wir sind ein Ding. Auf jeden Fall, nein, uns gefreut das voll, aus mehreren Gründen. Erstens einmal natürlich Chantal, ganz ein leiwender Typ. Sagt man auch nicht, tut man nicht gendern, nicht? Typin, sagt man nicht, ne? Leiwender Typ. Ich find's nicht nötig. Ja, sehr brav, sehr brav. Ich find leiwender Typ gut. Leiwender Typ. Und eben die Videos, also diese Shorts, diese Reels, was ihr alle seht, das ist auch klar, ist uns ja eine irrsinnig große Hilfe, weil wir viel posten und viel machen. Und natürlich auch für uns leiwand die Jugend. Nicht nur jetzt bei leiwand die Jugend einfach so, sondern weil anderer Blickwinkel. Und jetzt kommen wir natürlich zu einem ganz wesentlichen Punkt. Wienerlied, Alter, Wienerlied. Musst auch an die Jugend bringen, damit's bleibt. Ja, schon. Ja. Aber wie gefällt das, oder was sagst du zum Wienerlied? Wie gefällt das? Oder warum, wie Ich hab's vor euch fast nicht kannt und dann hab ich mir das halt mal so gegeben und ich find's echt, echt cool und echt, echt lustig. Und das sagst nicht nur, weil du höflich sein willst? Nein, überhaupt nicht. Also mir taugt's wirklich, mir hat das gestern voll taugt. Ich hab auch immer irrsinnigen Spaß beim Schneiden und hör mir das auch gern an. Und ja, mir taugt's halt einfach. Und ich find, dass das schön aussieht. Ich kann halt bei mir so wenig, weil wir haben die steirische Musik und da bleiben's aber. Da wird bald. Das ist ganz klar. Ja, ja. Das ist ja verständlich. Das ist ganz klar. Aber auf jeden Fall, das taugt auch voll. Die Jugend am Wienerlied dran, also 18 Jahre, das ist für uns schon ein Rekord, glaube ich. Also, dass ein 18-Jährige sagt, das taugt mir. Das ist schon mal enorm, da haben wir, das ist ein Rekord, deswegen haut's rein. Seid so lieb, während wir die Instrumente hochnehmen, dass wir wieder ein Liedl spielen, haut's rein, eine Orgel Radio Achteln für unsere Chantal. Unbedingt. Und dass sie uns lang erhalten bleibt. Muss ich gleich einen Schluck nehmen. Nehmen wir einen Schluck. Chantal, auf dich jetzt einmal sehr zum Wohl. Auf dich, jawohl. Auf mich. Prost. Ja, Prost. Na, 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 na. Ja, ja, klingt schon gut. Der ist gut überhaupt. Schmeckt mir wieder. Schmeckt mir wieder. Sehr erdbeerig, gell? Ich hab endlich einmal wieder ein gutes Bier. Ach so, schau, der Matthias Gerold. Du hast dich gestern ausgeweint bei mir. Ja, ja. Aufgrund des Blau-Weiß-Biers. Des blauen Schmeckt mir nicht. Steirischen. Es schmeckt mir nicht. Das Grüne ist besser. Ach so, stimmt, ja. Schau, der Matthias Gerold, das habe ich jetzt am Lachen schon gehört, dass er bestimmt eine Singstimme hat. Matthias weiß das sowas, ja. Aber mir werren das einmal überspielen und dann, wenn das so ist, müssen wir schon was überlegen. Das müssen wir singen auch. Aber da müssen wir schauen, was wir machen werden. Aber das überlegt er. Vielleicht präsentier ich eins meiner Maturastücke. Ja, das kannst du machen. A cappella. Kurz ein bissel. Ja, unbedingt. Na, schau, die Achtel von einer. Ludwig Sass hat sogar ein Gedicht extra in die Bierkrägel rein. Hey, da steht mein Name und er ist richtig. Ja, er ist richtig geschrieben. Ja, gut, der Matthias Gerold ist ja, Matthias Gerold, mein Lieber, der ist ja kein Trottel, nicht? Der weiß ja, wie man das schreibt, ne? Da freue ich mich immer sehr. Ich freu mich auch, Matthias, weil jetzt weiß ich's auch, wie man den Namen schreibt. Weißt, ja? Hättest ja fragen können. Ja, nein, ich seh. Was hat Chantal wie Chagall geschrieben wahrscheinlich, nicht? Ja, aber geh. Beim Taschel die Tochter vom Herrn Doktor und heute die nächste Sprösslingstochter. Was war beim Taschel die Tochter vom Herrn Doktor? Ach so, ja. Ach so, vom Rechts, vom, ja, gut, aber die waren ja 24. Die waren 24. Schon alt. Ja. Schon alt im Vergleich. Ja, schon alt gewesen. So ein altes Pärchen. Oder 23, na, 24. 24, ja. Ja, ja. Aber siehst, wie er aufpasst. Schau, die Achtel von einer. Schau, ich krieg ein Bier auch. Ja, Spaziergang hat er auch Bier. Spaziergang, jawohl. Hast du irgendein Wunschlied? Fällt dir was ein auf die Gache? Nein, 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 nein. Das kenn ich nicht. Ich bin nur dafür, dass das Vogerlabam entweder gar nicht oder spät kommt, weil das hängt immer Stunden in meinem Kopf. Ach so, weil beim Schneiden, gell? Ja, auch gestern. Ja. Ich hab das noch bis zum Schlafengehen im Kopf gehabt. Da siehst du, dass das eine gute Nummer ist, was der Karl da geschrieben hat. Ja, eigentlich schon, eigentlich schon, ja, eigentlich schon. Na, was machen wir? Warte, was ist, jetzt bin ich direkt, was machen wir? Was fällt dir ein? Was fällt mir ein? Oh, da fällt mir was Schönes ein. Was fällt dir Schönes ein? Ja, was ganz Schönes ein. Was Schönes. Das haben wir auch schon länger nicht, das haben wir schon länger nicht gespielt. Aha, na, vielleicht glaube ich zumindest, oder? Der alte Schmied von Lerchenfeld. Ja, ist es noch, ja. Weit draußen, wo im Lerchenfeld a ganz alte Schmiedn steht, als Bu hab ich da oft beim Tag dem Schmied zugeschaut bei seiner Plag. Die Fuhrleut haben die Rösser gebracht, der Schmied und Geselln haben bis in die Nacht das Eisen gehämmert und ums Bohn, die Funken sind dort lustig gestann. Der alte Schmied von Lerchenfeld, der hat kei Arbeit und kei Geld. Es kommt zu ihm kei einzger Wagen, kei Kutscher bringt mehr Droß zum Schlagen. Einmal über ein reicher Mann hat selber geführt ein Schimmelgespann. Heut rennt die Zeit, sein Herz ist schwer, es gibt heut keine Fuhrleut mehr. Still ist's jetzt in der Schmiedn dort, die Schmiedgeselln sind längst alle fort. Kei Feuer brennt, kei Anlass klingt, der Regen durchs alte Dachl rinnt. Der Schmied steht oft noch vor seinem Haus und schaut nach einem Zeigel aus. Und Tränen rinnen in sein Bart. S ist hart, wann man vergeblich wart. Der alte Schmied von Lerchenfeld, der hat kei Arbeit und kei Geld. Es kommt zu ihm kei einzger Wagen, kei Kutscher bringt mehr Droß zum Schlagen. Einmal war ein reicher Mann, hat selber geführt ein Schimmelgespann. Heut rennt die Zeit, sein Herz ist schwer, es gibt heut keine Fuhrleut mehr. Jawohl. Sehr lang nicht gespielt, die Nummer. Sehr schön. Gefallen dir solche Lieder auch? Also diese alten, ja, schon, gell? Voll. Das ist ein bisschen, sehr schön. Das taugt mir eigentlich eh. Ich glaube, das wirklich das Hauptproblem ist eher, dass man oft dass viele, wenn man jetzt von der Jugend reden will, dass sie es gar nicht kennen, nicht? Also dass und daher gar nicht sagen können, ob es eigentlich gut ist oder nicht. Wenn du es nicht kennst, kannst du es nicht beurteilen. Kann man sagen, das ist ganz einfach. Absolut. Und ich glaub, es kommt auch ganz, ganz, ganz viel drauf an in der Jugend. Mit was bist groß worden bei deinen Eltern? Bist sehr, sehr großflächig oder bist sehr... Ich muss sagen, ich Gott sei Dank, ja. Nein, ich bin überhaupt nicht. Großvater sowieso auch. Ich bin ja überhaupt nicht groß geworden, nicht? 1,68 bin ich. Bin nicht groß geworden. Viel. Bin heute, hab ich mich quer angezogen, querstreift, weil das leiwand, da sieht man, ob ich stehe oder liege. Ja, das ist wurscht. Man war, schon gestern war gemeinsam mit Hermann, also. Jawohl, jawohl. So, aber deine Mutter hätt vorgeschlagen, das Tröpfelbad. Ist das eine Nummer, die dir gefällt, oder? Ja, gern. War das eine Nummer, was eher deiner Mutter gefällt? Ich hab eigentlich noch nix gehabt, das mir nicht gefällt. Wirklich? Wirklich wahr? Gute Antwort. Ich kenn schon viele, die mir nicht gefallen. Ja. Viele Lieder. Ich hab ja noch nicht alles gehört. Ja gut, wir haben noch nicht alles gespielt, also wir haben alles gespielt schon. Aber alles auch noch nicht gespielt. Unser Liebling, na, sehr schöne Nummer. In der Zeit, wo ich bei euch bin, habt ihr noch nicht so viel gespielt. Ja, aber oft sind ein paar so Nummern dabei, wo so gewisse Textpassagen etwas schwierig sind für mich. So, wenn der Baum seit langem lässt die Blätter traurig hangen und so. Ja, ne, manche Reime. Der zittert, der zittert. Die Tanja Schrögel, unsere Principessa, hat gemeint, heute kommen die Engerl auf Urlaub nach Werden. Weil das tät ja auch wieder passen, ne? Nein? Junges Engerl auf Urlaub nach Wien. Also du bist ja auf Urlaub in Wien. Ja, streng genommen. So streng genommen schon. Streng genommen bist du auf Urlaub. Schau, die Achtel von eine. Susanne Moser sagt, sehr nettes Mädel, euer Besuch. Sagt die Susanne Moser, ne? Dankeschön. Na klar. Gib mir Mühe. Das hat zum Beispiel noch keiner geschrieben, das ist sehr liebe Buben. Die 16, sehr liebe Buben, wie sie da sitzen. Gell? Das hat noch keiner geschrieben. Nein, noch keiner geschrieben. Schaut an, die Rotzbuben, nicht? Das ist eher, weißt du? Ja. Wirklich wahr. Matti Hautermeck ist da, jawohl. Du hast schon lang nichts mehr gelesen, Herr. Servus, schön, dass du da bist. Schau, der Franz Brandl. Wein auf Bier, das rate ich dir. Ich habe einen grünen Veltliner vom Kobenzl. Ist zwar ein weißer, aber ich glaub fast, dass er ein roter ist. Bravo, Franz Brandl. Rudi Korbes. Korbes. Rodolfo. Servus, Rodolfo. So. Jawohl. Jawohl, Samstag hatte ich meine Veranstaltung, wo ich den Loisl und abschließend Herr Wirt der Vorschlag gespielt hab, Manfred Graf. Jawohl. Das ist aber leiwand von dir, das gefällt mir. Und die nächste Meldung auch leiwand. Ja, keine Meldung ist gestern. Die Tantiemen nächstes Jahr. So gefällt mir das. So gefällt mir das. Das gefällt mir wirklich sehr. Das gefällt mir wirklich sehr. Du kommst ja auch aus einem Musikerumfeld. Dein Freund ist Musiker. Ja. Hast du gesagt? Ein sehr vielseitiger Musiker, nämlich. Absolut. Mit drei Instrumenten, die er doch gut kann, alle drei, schon sehr vielseitig, ja. Ja. Das ist leiwand. Schön. Von der steirischen, selber geschriebenen Volksmusik de facto bis hin zum, ich weiß nicht, bis zur Hochzeitsmusik. Ja, ja. Ja, das ist aber sehr leiwand. Taugt mir sehr. Klavier spielt er, hast du gesagt, gell? Ja, Klavier, Gitarre und Bass. Sehr gut. Sehr gut. Nimm, nicht, Patrick zum Beispiel spielt Knirpfharmonika. Also, was ein Knopf hat und zum Ziehen und Quetschen ist. Ein bissl Bass kann ich auch spielen. Ja, er kann ihn richtig halten. Du machst Multitasking, du machst gleich Gitarre und Bass gleichzeitig. Genau, aber ich krieg nur für einen zahlt. Ja, die Jammerei geht jetzt schon. Ja, ja, das ist ja so. Das ist ja so. Na, pass auf, dann haben wir jetzt gesagt, das Tröpfelbad. Ist es jetzt auch von dir eine Nummer, die du gern hörst, oder ist gar nicht so, das ist jetzt eher, wünschst du das deiner Mutter? Also, ich hör schon gern. Also das ist eine der Nummern, die ich weniger oft überspringe beim Schneiden. Das ist schön, ja. Also, ich mein, das ist auch ein guter Hinweis, ne? Aber auf jeden Fall wissen wir jetzt schon, Patricia hat dich sehr gut erzogen, weil du gibst immer sehr, sehr höfliche Antworten. Ne? Ich bin nicht nur so erzogen, ich bin so. Ah, du bist so? Ich bin so. Ach so, nicht so, ne? Schau, Tanja Schrögel sagt, Klausi, wir haben euch doch eh lieb. Eh? Weil ich gesagt hab, ja, nein, ja, aber es wird so selten gesagt. Na, machen wir das Tröpfelbad. Machen wir das Tröpfelbad. Das haben wir echt eigentlich lang so nicht gespielt, oder? Klar, in die Pawlatschen schon länger nicht, glaub ich, ja. Ich weiß auch. Der Sitz ist irgendwie so geeignet, dass ich die Wampen ausstrecke und die ganze Zeit so. Und so hutschen tut. Ja, ja, das ist wie Schwangere. Ja, fast, gell? Mir taugt das voll. Was sagt die Patricia? Ein großartiger Musiker und ein Spitzenmensch, unser fast Schwiegersohn. Jawohl. Ja. Jawohl. Jawohl. Ich kann mich auch nicht beschweren. Na schau, na alles dann. Na schau, eitel Wonne, Sonnenschein. So soll es sein. Was? Ich komme schon vor wie in der Lindenstraße da jetzt daher. Das, nein, was, die liebe Familie. Liebe Familie, genau. Ja, wird klasse, wird klasse. Na gut. Familie Leitner war noch vorher. Bist bereit? Mir reit ja stimmlich net, aber sonst geht's schon. Das Kobenzl Waratz ist, glaub ich, das Weingut vom Häupl. Ja, ja. Nein, vom Häupl nicht, sondern von der Stadt Wien. Von der Stadt Wien, ja. Von der Stadt Wien halt, aber ich hab dich schon verstanden, Franz Brandwein. Am vergangenen Freitag war mir zwar ein Trick verboten, dass ich net dabei war, das is schad, schad, schad. Da unten beim Kassier, da hat er gefragt und dann: Ja, was ich sag, ich bin e alte Fee, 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 Fee. Was sind denn Sie? Dann sie zerrupft der Bisam, waren sie ganz bei Sonn, Herden sei an der Ton. Doch weil ich fein bin und net gemein bin, stell ich mich nimmer mehr mit Ihnen her. Sie glauben, wenn Sie da in einem Vogelhäusl sitzen, können Sie e schwache Frau tyrannisieren. Jetzt halt's mich zurück, sonst komm ich noch in die Hitzen. Und tu dem Kartenbändiger, Kartenbändiger, Kartenbändiger noch eine schmieren. Endlich sind wir drinnen in der Umkleidekabine. Ja, aber die Nackerten, die rennen her und hin und her und hin und her und hin und her. Einer von den Nackerten, der is unheimlich gefühlt. Sei Freundschaft aus, als wär er entgebühlt, bühlt, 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 bühlt. Sie sind Gedränge in derer Menge und keiner weiß mehr gewiss, ja, welcher Fuß sein eigener ist. Sie is wie ein Narrenhaus, wir ziehen uns Schuhe aus, aber unser Nebenmann, der zieht's uns wieder an. So, jetzt probieren wir's halt einmal mit unseren Hosen. Kaum was drunter, hilft uns der Nachbar wieder rein. Wir kriegen einen Zorn, einen Zorn, jetzt einen großen. Und gehen zanken, wann zanken, wann zanken, wann ins Bad hinein. Der Gefühlte, der kommt rein, steigt mitten auf den Saft. Der links, der haut sich hin und er ist paff, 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 paff. Wie er wieder aufsteht, da wie er zur Brause hin, er passt rein in die Duschkabine, bin, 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 bin. In der nächsten Klause, unter der Brause, da rennt das Röntgenbild grad hin und her wie wild. Es is ein Verhängnis, dass er so dünn ist. Wenn er zum Abfluss rutscht, dann ist er futsch. Jetzt macht's en Pumperl, mir zwei sind furchtbar zusammenzuckt. Bei den Gefühlten haut's grad wieder einmal hin. Die ganzen Brausen sind verbogen, die Wänd sind eingedrückt. Das ganze Tripfelbad, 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 das ist jetzt hin. Jawohl. Heute sogar mit Applaus. Heute sogar mit Applaus. Wirklich mit Applaus. Das ist eigentlich ein Wahnsinn. Wir sollten es umbauen, die Pawlaschen auf eine Publikumsveranstaltung. Weißt du, dass immer ein paar sitzen und immer applaudieren. Also halt, du musst schon zahlen dafür, nicht? Wahrscheinlich. Aber das war schon eine Geschichte, oder? Oder regelmäßiger Gäste einladen. Ja, aber du siehst, so viel Platz ist ja da nicht. So viel Platz ist dann da nicht, ne? Es ist, das schaut für euch riesengroß aus da, aber es ist nicht kuschelig. Kuschelig eigentlich, ja. Ich hab alles umbauen müssen da mit, nein, nein, eigentlich, ja. Schaut eh ein bissl instabil alles aus, aber es wird schon halten. Na ja, es wird schon halten. Nicht hinschauen, nicht hinschauen. Fupp. Nicht hinschauen. Ich glaub, das Mikro ist das letzte, das fliegt. Ich glaub auch. Wenn er's angeschraubt hat, scheinbar. Schau, die Wohlfühloase Patrizia sagt, die Mutter liebt diese Nummer. Na schau. Die hat's nicht für dich gewünscht, sondern für sich. Zu Recht, zu Recht. Ist ja in Ordnung, ist ja in Ordnung, oder? Ja, sicher. Schau, Susanne Moser sagt auch, ihr seid natürlich auch sehr nette Buben, eh klar. Schau, die White Cat ist da, na, bin beim Hackeln. Bravo, White Cat, hackel eine. So gut. Und schau, da kommen die Achteln. Ich danke schön. Matti Hautamäki. Ideale Begleitung für eine Spadejausen mit einem Glasl goldenen Wein. Jawohl. Ja. Jawohl. Noch einmal einen kleinen Schluck rein, nochmal. Kleiner mal einen Schluckerl. Weil es schadet ja nicht, ne? Absolut. Wissen Sie, ich muss wirklich aufpassen, dass ich nicht immer so hersitze. Das schaut so. Aber es ist gemütlich auf der anderen Seite. Es ist eine Wohlfühlhaltung. Ne? Ist ja was Gutes, ne? Ja. Wohlfühlhaltung. Also ich kann nicht anders sitzen. Ich kann nicht anders, kommt mir eher vor, ein bisschen verkrampft fast, aber es ist, naja, ich wollte das halt so. Bitte keinen Konservenapplaus à la Addams Family. Franz, ja, das war eine Idee, genau so. Das war's ja. Nein, nein, da so ein paar, so eine. Einen haben wir eh, einen Applaus haben wir ja, weißt du. Das ist ja kein Applaus. Ist kein Applaus, nein. In dem Sinn kein Applaus, aber ein Lob. Ein Lob. Freude. Eine Freude. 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 Eine Riesenfreud, so eine Freud hab ich. Jawohl, Harry. So eine Freude. So eine Freude. Eine Bazillen. Das hört man ja da herinnen gar nicht. Es ist nur der Pawlatschen. Ja. Ja. Naja, man könnt schon hören, aber dann hört man sich auch wiederum übers Mikro und so weiter. Dann hast du eine Rückkopplung. Ja. Dann ist lustig, ja. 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 Das ist halt lustig, wieder einmal. Ja. Schau, Franz Brandweiner: Eine Parzelle wird er schon haben, vielleicht als Kleingarten umgewidmet. Ja, aber, ja, das ist da in Wien modern, glaub ich, ja. Wie bei einer Telenovela-Spaziergang, genau. Fang da keine Baustelle an, wo keine ist. Richtig, Matti Ottermeck. Da hast du recht. Da hast du recht. Ja, das ist vollkommen richtig. Das Bier, da macht Mangusta erst. Das ist irgendwie. Hast du eh bestimmt noch ein bissel was für dich auch. Was der Bier, da wird ja nicht alles die Chantal trinken an Bier. Nein, glaub ich nicht. Ich mein, das ist ja, nein, nein. Sicher, ich soll vielleicht nicht zu meiner Schwester nach Hause schwanken, sondern noch gehen. Wieso fährt eh die U-Bahn? Ja. Ja, aber von der Station bis in die Wohnung dann. Patrick ist natürlich absoluter Gentleman. Natürlich. Und führt die Chantal zur U-Bahn. Du, da hab ich ja angeholt auch vorher. Ja. Natürlich. Sehr nett, danke noch einmal. So ist er. Gehört sich. Erstens einmal, das Wetter ist so derartig grauslich und es ist, hierher zu kommen, öffentlich, es ist mühsam, sag mal so. Wenn man's weiß, geht's, aber wenn man's weiß, geht's, aber wenn man's nicht weiß und erklärt kriegt, weiß man's noch immer nicht. Ja, im Regen mit Google Maps bin ich jetzt nicht durch die Gegend rennen. Nein, nein, wirklich nicht. Also, nein. Also sind wir jetzt so verblieben, kein Publikum. Kein Publikum, nein. Kein Publikum, kein Applaus, so wie immer. Aber der imaginäre Applaus von euch ist sowieso immer hörbar für uns. Das stimmt, das stimmt, das sowieso. Aber pass auf, ich kann einmal einblenden da unseren Schmattis-Hinweis, weil es ist ja so. Erstens, je mehr Schmattis einerkommt, desto leichter kannst du mich bezahlen. Richtig, richtig. Desto mehr können wir sich uns die Chantalle leisten. Haben Sie schon viel zu dir Chantalle auch gesagt? Ja, beim ersten Mal Lesen von meinem Namen, wenn irgendwelche Lehrer oder so, das kommt dann schon zwischendurch. Wirklich? Chantalle? Ja. Wirklich? So die ersten zwei, drei Mal, wenn ein Lehrer so die Listen durchliest, dann kommt's schon vor. Aber ansonsten, wenn ich mich vorstelle, dann geht's meistens schon. Ja, nichts gegen Lehrer. Gibt's eine Kurzform eigentlich von Chantal? Gibt's einen Kosenamen? Oder wie man so sagt? Es gäbe einen, aber den nutzt eigentlich fast nur noch die Mama und der Papa. Chianti? Nein, Shanti. Shanti. Shanti, na, fast. Shanti. Shanti ist aber das nutzt fast nur noch die Mama und der Papa und die Lucy zwischendurch. Gibt's ein Wiener Lied? So ein Shanti-Neger, der hat's schwer. Ja. Kann's aber nicht spielen, aber nicht wegen Shanti. Gibt's aber wirklich, wahr. Da gibt's andere, so ein Kongo-Neger, der hat's gut. Gibt's auch. Schneller gewesen. Ja. Ich Finger? Ja. Ja. Ich hab schon. Was haben wir? Ich hab's noch gar nicht da. Wildcat 5 Euro. Wildcat! 5 Euro von Wildcat. 5 Euro Wildcat. Klasse, sofort, sofort. Danke schön, jawohl. Da kriegst du ein Glasl schön. Das ist quasi der Dreiklang. Das wird lustig beim Schneiden. Hat keiner gesagt, dass es ein leichter Happen ist. Mein Gott, na, Bisamberg Sichi. Hab ich grad aus dem Wohlfühlen gehört, Christoph Acker, jawohl. So, wart, das muss ich wieder raushauen, die Schmattis-Werbung. Da hat sich noch grad, ja, naja, aber das zweite war gewesen, Schmattis, also, dass wir uns die Shanti, vulgo Chantalle, leisten können. Und natürlich in weiterer Folge, wenn's natürlich viel Schmattis ist, ein größeres Studio, wo wir eben auch Publikum dann haben können. Dann haben wir jedes Mal Live-Applaus. So quasi so wie MTV Unplugged, ja, quasi genau. So ein Studio gleich, so ein gescheites. Baut es dann auf wie bei Gute Nacht Österreich mit die Sitzstufen fürs Publikum. Ja, ja, gute Idee. Gute Idee. Das werden wir ausbauen. Ja, du schau, ich meine, es ist ja, wir müssen ja schon dran denken, dass wir größer werden. Jetzt haben wir ja doch schon, was hab ich gesagt, 1750 Abonnenten auf YouTube. Naja, das geht rasant weiter. Also das ist ja. Bald sind zwei Nuller hinten dran. Nein, und dann ist aber nicht, das ist ja dann Selbstläufer. Ja, was glaubst du, was dann los ist? Boah, wir müssen jetzt schon dran denken, was wir dann machen, wenn der Erfolg richtig ist. Dass wir nicht überrascht sind. Ja, eben. Kannst nicht, das überrollt einen dann. Ja, eben. Förmlich, ne? Jetzt, nein, jetzt sagst du, was, ich hab einen Termin, wir haben's geschrieben, was weiß ich, wie heißt das, was, ein Grammy oder ein Emmy oder wie das alles heißt. Nicht? Ein Bambi bei uns ist ja wahrscheinlich. Ein Bambi? Was ist das? Das ist nicht für Schauspieler. Der Preis. Da gibt's für Musik auch immer. Irgendein Preis. Jeder Musiker wird irgendwann Schauspieler heutzutage auch meistens. Ja, wir sind ja. Das wär ein Bild. Klaus und Patrick im Film. Das war was, hä? Das war was, ja. Vielleicht könnt's beim zweiten Teil vom, wie heißt er denn? Tatort. Nein, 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 nein. Aktenzeichen XY. Nein, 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 der ist grad im Kino von, Pizzera und Jaus, da haben sie jetzt einen Film rausgebracht, den haben sie bei uns in Graz gefilmt und das ist ein offenes Ende und ich vermute einen zweiten Teil, vielleicht können Sie ja da mitmachen. Wieso, wir machen einen eigenen. Da machen wir einen eigenen. Pizzera und Jaus dazu. Machen wir selber. Machen wir selber einen eigenen Kinofilm. Wir können auch in Graz aufnehmen. Ich mach die Werbefotos. Ist in Ordnung. Ja, nein, es ist eh, wir brauchen da eh jede Hilfe, weil es wird sonst keiner machen. Aber es war doch, es war ein Hit. Es war ein Hit. Hab einen schlechten Empfang, sagt die Weike. Da geh. Die Susanne, ja. Na, wir haben einen guten da, aber. Ja, ich hab auch sehr schlechten Empfang. Ja, aber bei uns. Das ist das Wetter. Das ist das Wetter, ja. Die Sonnenstürme sind schon vorbei und was noch gehabt haben, alles, aber. Und der Fritzl Startguss ist der Gentleman, weil unser Grand Entschuldigung, Grand Seigneur begrüßt als Erstes unsere Maggi-pamperten. Maggi ist da. Gerade in die Münchner Wohnung angekommen. Wunderbar. Super. Die Maggi hat mir heute schon geschrieben, ne, dass von Luzern nach München fährt mit Zug und je nachdem, wie die Gnade der DB ist, wird's dann halt dazu stoßen. Wir freuen uns, dass dazugestoßen ist, ja. Die Goldene Himbeere kommt dann schneller, als man denkt. Das ist so viel Schlechtes, irgendwas, ja, irgendwas Schlechtes, ja, ja. Der schlechteste Song, der schlechteste Text oder so etwas. Nein, aber ich denk mir das wirklich, jetzt stell dir vor, die schreiben da, weil du nicht vorbereitet bist, jetzt schreiben sie da, erst du kriegst dann so einen Preis, jetzt musst du da hin und so, ja, fix, jetzt haben wir gerade den Friseurtermin ausgemacht für den Tag und alles, ne? Weil du nicht vorbereitet warst. Ja, ja. Du musst vorbereitet sein. Und deswegen, wir sind vorbereitet. Gell, ich wollt grad Radl fahren. Da geht's aber, ein Tisch reserviert beim Heurigen. Und jetzt wollen wir den, na, sicher nicht. Ja. Ja, ja, ja. Sehr gut. Grüße an die Heimat, sagt der Peter Brachtl. Jawohl. Und ja, München haben wir ja auch schon jetzt fix. München ist fix, also die Bretlspitzenaufnahmen nächstes Jahr im, also darf ich schon sagen, kann man schon sagen, Ende Juli, Anfang August. Ja. Sind wir wieder 5 Tage in München. Freue mich schon sehr drauf. Deswegen haben wir auch Leiwandes Ding auf alles eigentlich. Absolut. Ja, ich freue mich auch schon. Freue mich wirklich drauf. Deswegen haben wir einmal jetzt schon gleich vorweg, kannst du gar nicht sagen, wirklich verschoben, weil es ja noch gar nicht so Ding ist, den Taschler im August ausnahmsweise nicht am ersten Donnerstag, sondern am 8. 8. Genau. August, nicht der 8. Donnerstag. Ja, aber die manche glauben das dann schon und sagen, du, wir spielen jeden 8. Donnerstag im Monat. Da kommen schon die ersten WhatsApps, ja. Der August hat ja gar nicht 8 Donnerstag und so, nicht? Weißt du? Ja, ja, das ist also Klaus und Patrick ermitteln als Kotern. Das war was, oder? Nein, das war was. Das mit Elias Schrammel, ja. Nein, das wird's ja, nein, das ist klar. Wir werden, das muss ein bisschen so Depperl, ja. Na ja, das, ja, mag ich nicht viel spielen, da brauchst nicht viel tun. Aber das war, es müsste uns wer entdecken, gell? Ja. Weil von uns aus geht's nicht. Aber wenn uns einer entdecken tät, das war doch eine Geschichte, oder? So das Ermittler-Duo aus Wien, gespielt von Patrick und Klaus. Das Hefenleiberl hat er eh schon. Ja. Ich kenn einen Videograf, der hat zwar noch keine Filme gedreht, aber ich kenn ihn dann. Das war super, weil wir haben ja noch keinen Film gedreht, aber das tät eigentlich passen, ja. Das tät passen. Geht bitte die alte Hitten. Modekorbes machen wir. Geht, machen wir. Und ich glaub, der Spaziergang, vorher gesagt, die Weingarten am Bisamberg, ja, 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 ja. Na, leiwand, leiwand. Na, aber das war so eine Idee halt, ne? Wenn wir entdeckt werden, das war schon eine Geschichte. Kann man schon gut vorstellen. Ja, wir zwei als Ermittler, das wär das, gell? Na, was heißt, ne? Nämlich, weil dann geht's ja weiter, es hört ja nicht auf in Österreich. Nein, nein. Zuerst der deutschsprachige Raum und dann. Dann geht's nach Hollywood. Ja, na, wir sind ja eher, glaub ich, die Bollywood. Die Bollywood-Partie, glaub ich, ja. Oder? Tänzer sind wir auch. Aber ja, ja, ja. Ja, das ist so fast so staatlicher, athletischer Bau. Ja? Staatlich, ja, athletisch ist relativ. Aber das war was, stell dir vor, sowas tät mir ja taugen. 16, die erste in der Geschichte, die ersten Wienerlied in Bollywood. Musiker, die in Bollywood Karriere machen. Als, na, Filmmusik. Und den Soundtrack machen wir auch noch dazu. In Bollywood, ich weiß nicht, ob wir das so hinbringen. Ich hab viele Seiten, aber zu wenig, glaub ich, für die indische Musik. Das machen wir schon. Schaust du Bollywood-Filme? Taugt dir das? Zwischendurch, wenn mir langweilig ist und ich was zum Lachen brauche, ja, warum nicht? Wirklich wahr? Weil ich kenn ein paar, die sich da tatsächlich Bollywood-Filme anschauen. Und ich hab. Das ist so eine Seltenheit, ja. Ja, nein, also ich hab einmal sowas gesehen, also keinen ganzen Film, das tät ich nicht da packen. Also Das ist so was, wenn dir grad langweilig ist und du was zum Lachen brauchst und nach einer halben Stunde schaltest du eh wieder aus. Ja, weil eigentlich bleibt man dran hängen, weil man sich denkt, Alter, dass man so einen Scheiß. Das muss ich mir jetzt fertig anschauen. Ja, eigentlich schon. Da kommt noch was, oder? Ja. Nein, aber es kommt nichts anderes. Nein, es ist nur die Lililing, die Lililing. Alle tanzen, alle tanzen, wieder umbauen, sie tanzen schon wieder. Wobei, ich mein, wenn ich jetzt sag Scheißdreck, ist es ja aus unserer Sicht, nicht? Also, das ist ja eine der erfolgreichsten Branchen. Absolut. Und es wird denen schon gefallen, nicht? Also, das wird für den kein Scheißdreck sein, aber für mich halt nicht. Meine Großmutter hat sich das gern angeschaut, die Gartenoma. Sicher. Aber ich hab, wie sie aufgekommen sind vor 20 Jahren, die Oma war ganz begeistert davon. Ja, ja. Ich hab da so einen gesehen, so einen Ausschnitt, Bollywood, irgendwas, was weiß ich. Eh auf YouTube wahrscheinlich. Und das war Actionfilm, nicht? Da haben sie nicht getanzt, also nicht gleich, sondern erst später. Nachdem fünf erschossen wurden. Nein, die haben dort, und diese Actionsequenz hat begonnen. Und es ist nur noch alles explodiert. Nein, und das ist bis zum Schluss, und man dacht, Alter, da wirklich jedes physikalische Gesetz, das existiert, ist da wirklich vollkommen negiert worden. Da war Spider-Man ein Schas dagegen. Superman wahrscheinlich auch. Das ist ein Lehrvideo. Das Lehrvideo nimmer. Da hab ich mir echt gedacht, Alter, das ist ja wirklich schon jenseits, ne? Was die aufgeführt haben. Der Wahnsinn. Man dachte, das ist schon, das war bei uns, also nicht einmal in den frühesten Actionfilmen war so ein Blödsinn an Action-Umsetzung. Schlimmer als die ersten Bond-Filme. Na wirklich, wirklich. Mit Sean Connery, mit Roger Moore, da waren auch immer ein paar Szenen dabei, auch großartig, ja. Das kennen sie. Physikalische Gesetze brechen, das kennen sie. Tanzen und physikalische Gesetze brechen. Also glaubst du, dass das eine Kunst ist? Nein, ich weiß nicht. Also im Film zumindest. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Titelmusik gespielt von den 60er, es hätt aber schon was, gell? Ein Bollywood-Reißer und die 16er-Buam machen einen Mörder-Soundtrack. Und das war dann leider, verkauft sich mehrere Millionen Mal, aber es kennt die da keiner. Da keiner. Völlig wurscht aber eigentlich, ja. Na schau, die Susanne Moser hat am Sonntag den ganzen Nachmittag Kottan geschaut. Das war nur Fernsehen. Das war Fernsehen, ja, das stimmt. Peter Patzak hätt ich schon genommen, ne, ich weiß nicht. Wo der Fritzl Stadtwirt, ich glaub, mein Tablet ist hin. Okay. Hey, warum? Na, wieso? Nein, das ist, glaub ich, nicht hin. Wir sind zu dritt im Studio, das stimmt schon. Ich bin keine Illusion, ich bin wirklich da. Ja, die sitzt wirklich da. Also, die sitzt wirklich, ja. So, also apropos Jugend, spielen wir die alte Hitten, ne? Die alte Hitten, ja. Für den Korbes Rudi, die alte Hitten. Das ist grad super. Mein Name ist Steurer. Klaus Steurer, 0016. Ja, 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 ja. Bravo, Michael Unger. Das ist super. Leiwand. Aber das hätt sich auch nicht durchgesetzt, mein Name ist Steurer. Wenn, dann ist es, mein Name ist Wondratschek. Naja, wenn du den Bond nicht kennst, hätt sich das bestimmt auch durchgesetzt. Ja, aber Steurer. Wenn es das erste gewesen wäre, hätt sich's durchgesetzt. 0016. Wenn die zu mir sagen, die Doppel-Null, kriegst gleich in die Goschen. Na hallo? Die Doppel-Null. Und da ist die Lizenz zum Töten. Wir haben 0016 Lizenz zum Trinken. Die haben wir, gell? Die haben wir schon lange. Die haben wir schon. Bin eher traurig, Peter, was? Ach so, weil du wieder in München bist, weg aus der Schweiz. Ne? Ich hab einen ganzen Kottan als DVD-Set. Pissenarsch. Weltklasse. Schau, der Uwe, Gruß aus Hamburg. Grüß dich, servus. Na gut, haben wir eine, die alte Hitten. A ganz alte Hitten, für die von der Sunn, a gpflasterte Gassen, dort bin ich geboren. Im Hinterhof, da steht verlassen a Baum, net a Fleckerl a Grünes, nur Steine und Lahm. Dort hab ich als kleines Kind gelebt und dort war ich daheim. A finsterer Hausflur und düster die Gäng, das Mätter, das bröckelt schon von die Wänd. Am Gang die Persennen, das Klosettl der kleinst Zimmer a Strohsack, dort san mir Kinder glegn. Un dass mir domols glicklich waren, kann ka Mensch heit verstehn. Zu der alten Hitten zieht's mich manchmal hin. Do weiß ich dann, dass ich a Fremder dort bin. Ich denk zurück Johrzehnte un do wird mir klar, dass trotz Armut mei Kinderzeit so wunderschön war, dass trotz Armut mei Kinderzeit so wunderschön war. Bravo, Walter Heuser. Walter Heuser. Gfallt da? Ja. Schöne Nummer, schöne Nummer. Schön zum Obikommen, sehr schön. Ja. Der Wiener Blues, sagen mir. Der Wiener Blues, gell? Der Blues in Reinkultur. Weil der Franz Brandwein hat mir a Foto gschickt. Das muss ich schauen, ob das überhaupt jugendfrei is. Das, ja, schauen wir mal. Muss man immer schauen beim Franz, muss man immer a bissl. Mal gleich schauen. Vorsicht, Vorsicht ist geboten, mein Lieber. Was is das? Hat er dir überhaupt a Foto gschickt? So was im Mund auch. Oder was anderes? Irgendwas im Mund. Barthaar wahrscheinlich. Ja, ich wollt grad sagen. Ich vermute, ich vermute, ich vermute. Vom Kopf wird's net sein. Schwer, schwer. Meine sind's auch net, die sind viel zu lang. Ja. Warte mal, gleich teilen. Das is nämlich a Weltfoto. Wird umgespielt. Na, bin gespannt. Danke, Franz Brandwein, wird umgespielt. Ich bin auch sehr gespannt jetzt da. So, zack, das, zack. Bist schon da? Das muss ich so machen, das muss ich so machen, da muss ich da um, da muss ich zumachen, verstehst du? Es gibt ja vieles zu beachten. Ja, aber es funktioniert, es funktioniert. Bin überzeugt. Jetzt haben wir eine, pass auf. Moment. War echt gut. Na? Ja. Yamaha 16er Eisen. Oh, das is cool. Das is leiwand. Sehr cool. Das is leiwand. Bravo, Franz Brandwein, das taugt mir sehr. Das war jetzt die Bondmaschine, ne? 16er Eisen. Na? Hätt was. Hätt was. Was mit dir? Motorrad? Fährst Moped oder irgendwas? Oder Motorrad? Ich hab en Moped-Führerschein, aber mein Moped steht in Rackersburg. Das nutzt er doch relativ wenig jetzt, glaub ich. Ja, und bei meinem Freund daheim auch net viel. Der is auch schon im Chat. Is er schon da? Ja. Wo? Wer is er? Wer is er, wer is er, wer is er? Der Extremschaukler, ne? Ja, ja. Wirklich wahr? Ja, ja. Sehr feine Musik, Schäfer. Hi. Sehr leiwand, sehr leiwand. Der Extremschaukler. Servus. Der Extremschaukler. Das is leiwand. Schön, dass du dabei bist und danke schön, dass du quasi sozusagen verzichtet hast jetzt auf die Zeit mit der Chantalle. Er hatte nicht viel andere Wahl. Nee, das stimmt schon, du hast ihn nicht gefragt, aber so geht's anders, ja, genau. Aber man kann sich ja sozusagen so Ding, muss man wirklich. Er zittert schon. Nein, wenn er nicht wackelt, weiß ich's nicht, ne? Weil das Hab ich wieder Wasser erwischt. Schlecht. Ein Schluckerl nehm ich mir auch noch. Fritzl Stadtl sagt auch zum Franz Brandwein. Sehr leiwand, das 16er Eisen is natürlich wirklich. 16er Eisen is schon leiwand. Is das deine, Franz Brandwein? Glaub ich nicht, oder? Du hast ja keine Yamaha. Aber das Bildl is super. Wunderschönes Lied, sagt die Sanne Moser. Ja, find ich auch. Bisamberg sind wir auch noch schuldig. Das sind wir noch schuldig, ja. Die Extremschaukler, das is aber sehr leiwand. Is aber nicht der Bandname, oder? Is das der Bandname? Nein. Nein, nein, überhaupt nicht. Schau, der Marco Cinelli is da. Servus, da ist sicher die Claudia und ich haben euch gehört, jawohl. Und sofort eine Flasche Roten geköpft, einmalig. Super. So. Klaus, auf deine Manke kannst du nur 16er Blech draufpicken. Franz M. wird natürlich goschert. Gefällt mir schon wieder. Jetzt ist so weit. Franz ist mein Freund. Das ist mein Ja, das glaub ich, den haben wir, nicht? Den haben wir, das ist mir eh wieder klar. Das ist mir eh wieder klar. Na gut, pass auf, dann spielen wir, das muss ich schon fragen. Oder muss ich nicht, sondern ich wollte dich gerne fragen. Was, ich bin nicht groß gefragt worden. Also sagt er, ja, das haben wir eh festgestellt, ja, aber immer Das war mehr so ein: „Ich bin übrigens weg.“ Ja, aber es geht ja gut. Ich vermiss dich eh, Schatzi, keine Sorge. Na schau, na schau, siehst du das? Das ist natürlich, na ja, das ist ja keine Fernbeziehung, ne? Das kann man noch nicht sagen. Nein, das sind ein paar Tage. Die 3 Tage oder was, nicht, 4 Tage oder was. Fünf sind. Fünf, ja, da bist du gescheit. Bist du wahnsinnig, 5 Tage. Den hab ich schon viel länger nicht gesehen einmal. Na ja, das ist ein Wahnsinn. Aber kein Schluck nehmen. Aber schau, ich mein, wo hast du das, wo du sagen kannst, okay, wir sehen uns jetzt nicht, aber ich kann ja im Fernsehen schauen. Also in unserem Fall halt im Stream. Da kann ich schauen, da sieh ich es eh dann. Nicht? Ja. Siehst du eh, nicht? Trinkt ein Gösserbier. Passt. Da gibt's ja Gösser bei uns, nicht? Weißt? Ja. Woanders nicht immer. Ui, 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 ui. Einmalig, einmalig. Bist du bereit? Ich bin bereit, bitte mal. Ja. Ich hab einen Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, damit kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort meine heilige Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreht sich die Welt noch recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Sterne. Und nach einem Regen sich die Wolken erst verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl, das mir allein nicht gehört, dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpferl Wein. Ich hab einen Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl, das mir allein nicht gehört. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpferl Wein. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpferl Wein. Jawohl, jawohl. Gratuliere dir zu der Komposition. Dankeschön. Muss ich dir immer gratulieren, die ist wunderschön. Das freut mich. Ich mein, arrangiert hab ich sie, aber nicht, aber. Ja, voll. Einmalig, einmalig, einmalig. Das ist wirklich schön. Ja. Achtel von einer, das taugt mir. Wirklich sehr, sehr schön. Und auch Bier immer wieder. Ja. Ganz erfrischend die heutige Sendung, sagt der Markus Pestoni. Was sagst du? Mein Freund hat schon gesagt, ein Gösser geht immer. Ja, das hab ich gleich gelesen. Ja, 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 gut, gleich den Rest einfüllen. Also, war noch was drin in der Dose? Ja, ja, ist ja das ist ein kleines Glas. Nein, ich hab mir gedacht, naja, ich hab mir gedacht, das ist jetzt so Finger hier da. Das ist, ich hab schon geregelt, aber das ist, du bist ja bei alten Mann da. Das ist, wir haben ja noch alte Schule, nicht? Da stellt man noch ein zartes Glas hin. Ja. Nicht? Für Damen. Na ja, ist klar, das Zarteste, was ich gehabt hab, was soll ich machen, nicht? Sehr zum Wohl. Sehr zum Wohle. Das klingt voll gut. Das Zeug, das hat was, gell? Ganz, ganz leiwand. Ganz leiwand. Schau, die Achtel von ein. Danke schön, falscher Motto, jawohl. Du, und von den Wiener Liedern, was du halt bis jetzt so kennst, eher, was jetzt von der Tendenz her, eher so die alten, die langsamen, die schnelleren, die lustigeren oder die Neichen, so wie jetzt das, oder wo sind so deine Favoriten? Je nachdem, wie ich halt grad drauf bin. Wenn ich so zum Runterkommen, sind die langsamen ziemlich, ziemlich gut, wo so schön einfach melodisch einfach vor sich her trällert. Ja, ja. Wenn ich gut drauf bin, sind die lustigen und die neichen immer, immer gut zum Haben, wie ich halt grad drauf bin. Ich verstehe. Das ist ja auch interessant, ne? Gehst nach der Stimmung. Absolut. Ich bin bei Musik, egal ob jetzt Wiener Lieder oder nicht, geht's ganz, ganz viel nach Stimmung. Was hörst du sonst? Oder was ist deine Lieblingsmusik? Die, die mein Freund macht. Ja, gute Antwort. Sehr gute Antwort. Das ist sehr gut. Das gefällt mir. Na, so durchgemischt. Ein bissel was von den neueren Pop-Sachen. Bei meinem Freund hör ich gern mit ihm so 80er, 90er. Zwischendurch einmal ein bissel was von die 2000er und 2010er. Also alles eigentlich, immer, immer. Aber schon, also so Popmusik, ne? Das ist schon eher, ja, eher Popmusik, 80er, 90er, 2000er, in die Richtung. Ja, 80er, 90er. Also halt, ja, die Zeit nach uns. Wobei 80er waren schon viel bei uns auch, ne? Ja, also, ja, das war ja eigentlich eure Ausgehzeit, oder? Schon so. Nein. Ich bin nicht viel, nein, 80er, 90er Jahre bei uns. Ich bin ja 75er Jahre ausgegangen. Ja. 80er Jahre nichts mit ausgehen. 90er Jahre. 94 habe ich maturiert. Mit einer Frau Mama gemeinsam, ne? Und nein, nein, die Mama hat ja keine Matura gemacht. Ach so, die hat ja nicht gemacht. Nein, nein. Ja, aber alterstechnisch. Genau, die, ja, ich vergiss immer. Haben wir eh schon beim Taschlag, aber ist ja wurscht, ich kann mir nicht alle merken, die maturiert, aber es reicht schon, wenn man die merkt, was in der Schule war, in der Klasse, ne? Das ist schon schwierig genug, oft. SAS kann ich mich noch erinnern. Ja. Na, aber so, aber eigentlich, na, Ausgehzeit war dann erst 90er Jahre, ja. Also 92, ab 90. Aber natürlich, ich bin schon auch mit der älteren Musik, also 80er Jahre Musik, 70er Jahre, 80er Jahre Musik geprägt worden, weil natürlich mein Bruder, so wie deine Schwester ja auch, ungefähr gleich viel älter ist wie ich, also meiner ist 6 Jahre älter gewesen. Also ist eh noch immer älter, aber damals halt war das von dem her und daher. Und der war natürlich genau in der Musik. Das heißt also bei mir, ich bin halt aufgewachsen mit der Musik, was mein Bruder gehört hat, ne? Ja. Im Endeffekt. Abgesehen davon von meinen Eltern, aber das, und insofern habe ich das schon mitgekriegt, aber tatsächlich meine Ausgehzeit und daher auch musikalisch, das war dann irgendwie 90er Jahre. 90er hat auch coole Musik. Ja, na, absolut. Also es gibt viel gute. Was hat der Extremschaukler? Sehr gute Antwort, sagt er. Na klar. Sicher. Was denn? Was denn? Ja, Wahnsinn. Ist halt was Besonderes, wenn er dann bei seinem Klavier sitzt und für mich singt. Wirklich wahr? Macht er das? Ja? Ja, zwischendurch schon. Und dann schwärme ich immer so vor mich hin, so. Wirklich? Ist er ein Romantiker? Ist es ein Romantiker? Das ist schön, das ist schön. Schon so ein bissel, ja. Ja, wahr? Kann er schon sehr. Ich hab mein Munkelein, ein paar Mal hab ich ihr vorgesungen, Sierra Madre. Ja, das hat irgendwie gefallen. Nicht wirklich, aber irgendwie schon, nicht? Und ich hab das Lied nicht kennt, das hab ich dann in Ottakring, hab ich mir das dann, den Text, das hab ich mir nicht gemerkt, nicht, den Text von dem Lied. Und das hab ich dann an die Wand, so auf einen Nagel auf, da war mal ein Bild, das Bild war weg, weiß ich nicht, aber der Nagel war noch da, nicht? Jetzt hab ich das immer da so auf. Dann bin ich, sie war im Bad und ich hab rausgespielt: Sierra, Sierra Madre Sur. Phonetisch gelernt, wie man hört, ja. Ja, ja, ja. Ja, das war, aber sonst hab ich eigentlich nicht viel vorgespielt, ne? Auch wenn er nicht direkt für mich spielt, sondern nur übt, vor sich her übt, mir taugt's immer. Wirklich wahr? Ja, sicher. Ja, aber das hat meine Frau auch immer gern gehabt, ja. Ja. Die Elisabeth auch sehr geschätzt. Ja, nein, meine macht die Tür zu. Verstehe ich aber auch, ich verstehe. Wenn ich üb, das will sich keiner anhören. Nein, wenn ich so vor mich hingespielt hab, ist es leiwand. Wenn ich wirklich geübt hab, Vormittag, ist es eh meistens nicht angenehm. Weil das ist nicht angenehm. Ne? Ja. Da geht's um Üben und das ist. Das Dahinplätschern, Dahinspielen, so ist ja was anderes. Ich hör gern zu, wenn er übt und wenn er dann anfängt, mir zu erklären, wie die Akkordfolgen funktionieren, und wenn ich die Hälfte nicht verstehe, ich hör trotzdem gern zu. Ja, du weißt eh, die Sachen verstehen mir auch nicht und dann ist trotzdem irgendwie. Irgendwie bringt man's immer zusammen. Aber ja, jetzt hab ich was gekriegt von Daniela Stöckl, unserer Principessa. Ja, ein Foto von mir. Nein, warte, was? Das schaut doch was an. Nein, das tun wir nicht posten. Nein, nein, tun wir nicht, weil das ist eine Frechheit. Was heißt? Na gut, ich hau's rein. Hau's rein, oh ja, tu es rein, das Erdäpfelgulasch. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht, wenn wir einen Hunger haben da, nicht? Ja. Die verhungern da, ja, nicht? Für die Arbeiter morgen, ja. Als ob mir nix hackeln däden, net? Ja, ich bin zwar auf Urlaub, aber ich hackel trotzdem. Ja, eben, ne? Schau, nimm dir ein Beispiel. Sitz ja da, ich sitz ja da. Du bist mitten in der Arbeit. Das ist, schau, der Spaziergang gesagt, in so einer Dose ist ja nur ein Schluck drin. Ja. Stimmt eh, stimmt eh. Ja. Reicht auch. Ja. Ich hab letztens wieder einmal Master of Puppets gehört. Jawohl, Metallica. Bin draufgekommen, das ist auch schon aus den 88er. 88er, ja, ja. Also das haben wir damals gehabt, dieses, ich erklär's nur, das heißt noch lange nicht, dass ich's verstehe. Jawohl, Bravo Extremschaukel. Ich versteh's auch nicht. Ich versteh's auch nicht. Aber du bist weiter wie mir. Also ich kann's nicht einmal erklären. Ich bin auf Ich war lange unterrichtet auch, auf Volksmusikseminaren. Genau, ja, das, nee. Ich hab das gern gemacht. Ich hab das kurz gemacht, ich hab das nie erklären können, weil ich ja Autodidakt bin. Was war, ich weiß es selber nicht, warum ich das so mache. Wie soll ich das erklären, nicht? Also, du spielst nach Gefühl. Spielst auf gut Glück. Ja, ja, oder auf Gefühl halt, nicht? Und ja, wie willst du das erklären, nicht? Das, was du blödes Gefühl hast. Aber gut zu wissen, dass nicht nur ich da sitze, so, was? Was? Bitte? Gut zu wissen. Sehr gut zu wissen. Ich war ja ein Semester, war ich am Jazzkonservatorium. Ja. Hab ich gesagt, das geb ich mir als außerordentlicher Hörer. Und so, das leiste ich mir, nicht, so, und geh rein, dort, will mich anmelden. Also, hab mich angemeldet, nicht, aber war im Sekretariat und die Sekretärin dort, nicht, hat mich kennt. Hab ich nicht gewusst, nicht? Und gesagt: „Ja, servus, ah, leiwand, du bist“, und dann sagt sie, das ist mir gar nicht aufgefallen, dass du bei uns unterrichtst oder einen Vortrag hältst oder was. Ich hab gesagt: „Nein, nein, ich tät mich gern anmelden als außerordentlicher Hörer“, nicht? Und ich gebe nicht, ich nehme. Ja, und das war so lieb, weil sie so geschaut hat und dann hat sie gesagt, klassisch wienerisch, weiß nicht, sagt man in der Steiermark auch, sagt man das so, „Za was?“ Sagt man das bei euch auch? „Za was?“ Nein, eher nicht, gell? Ich hab's jetzt nicht wirklich irgendwie aktiv im Kopf, dass ich's einmal gehört hätte. Ja, nein, bei uns sagt der klassisch, der Wiener sagt: „Za was?“ Und die hat auch gesagt, und die hat gesagt, ja, weil ich tät echt gern einmal wissen, was ich da mach. Ne? Seit 20 Jahren halt oder was, ne, damals. Und das war so, und dann war ich da außerordentlicher Hörer, es war schon eh leiwand, aber es war ehrlich gesagt, ich hab mir gedacht, nein, also das bringt's nicht wirklich. Aber ja, aber es war trotzdem interessant. Der Michi hat's gut ausgedrückt. Unwissen schützt vor Meinung nicht. Super. Unwissen schützt vor Meinung nicht, ja, du hast recht. Ich kenn nur Leute, die sehr viel Meinung haben. Aber Master of Puppets, kennst du das? Master of Puppets, sagt dir das noch was? Metallica? Ja. Ja. Master of Puppets, I pull your string. Ja, sicher. Das war schon wild. Also das war schon eine Weltsache. Aber auch tatsächlich, selbst vor unserer Zeit. Also das will, und da haben wir gespielt mit dem Blue Schrammel. Wobei viele Sachen, die mir gefallen haben in meiner Jugendzeit, waren eigentlich älter. War viel 60er Jahre. Ja, das hat die ganzen Blues, nein, die ganzen Blues, so, was waren, ja. John Lee Hooker, Carlos Santana, ja, diese ganzen, das haben wir nicht gehört, das war bei uns nicht so. Aber das ist dann später gekommen. Aber B.B. King, na klar, Eric Clapton, der ist ja bis heute aktiv. Ja, gut, ja. Mama hat's auch gut ausgedrückt. Du musst es nicht verstehen, du machst das schon gut. Na bravo, genau. Ja. Apropos Volksmusik, ist die Steirische heute mitgekommen, fragt der Spaziergang. Ja, die ist da. Die Steirische ist da. Ich bin nicht in der Steiermark geboren, ich bin keine Steirerin. Ich bin so Gemischte. Aber jetzt, wir haben gesagt, du musst noch was singen auch noch. Die Mama darf sich was wünschen. Oder der Michi. Irgendwer von euch zwei darf sich was wünschen. Schreibt's rein, was wünscht, weil dann, man, das ist eine Aufwertung. Ja. Za was, warum laut Peter Welle? Bravo Spaziergang. Ja. Aber ich sag dir was, das hätten wir ohne Peter Welle rausgefunden. Za was. Za was. Aber das ist wirklich so klassisch wienerisch. Das ist gut, ja, aber das wird wahrscheinlich, ist auch wieder eine Generationenfrage wahrscheinlich. Mama redet viel zu viel Hochdeutsch, als dass ich jetzt die gescheiten wienerischen Begriffe wirklich kenne. Ja, da hat die Mama ein bisschen, da hat die Mama ein bisschen auslassen, gell? Immer Hochdeutsch die Kinder reden lassen. Ja, bei uns aber auch. Es ging ja nicht anders. Es ging ja nicht anders. Sie hat uns ja sonst nicht verstanden, weil sie ja schwer hört. Ach so, ja, stimmt. Das hat sie gesagt. Vor den Hörgeräten war's halt wichtig, schön zu reden und in die Augen schauen und anschauen und klar und deutlich und laut. Das stimmt, das stimmt. Hab ich schon wieder vergessen. Nehme ich alles zurück, Patricia. Hast net auslassen? Nee, aber man kann auch schön im Dialekt reden. Ja, man kann im Dialekt auch schön reden. Das ist klar. Ist aber ja eine melodiöse Geschichte, das Ganze. Aber das stimmt, aber es ist natürlich auch interessant eigentlich, ne? Wenn man sagt, wie sich das entwickelt. Man sagt, weil sind die Patrizia Schwada hat mit den Herren. Ich glaube, es geht jetzt immer besser, ne? Mit den Hörgeräten auf jeden Fall. Das ist ja eine tolle Geschichte, aber früher wirklich hat sie gesagt, ja, genau, weil das, jetzt erinnere ich mich wieder, hat sie gesagt, ja, ihr habt mir, also anschauen und deutlich quasi, also laut und deutlich, aber vor allem deutlich sprechen. Bis heute noch mache ich das fast automatisch. Auch bei Menschen, die jetzt nicht meine Mama sind, ich schaue gern an und rede so deutlich wie möglich. Wirklich wahr? Ja. Aber du redest ja gar nicht wie ein Deutscher. Also, das, weißt du, für alle Deutschen ist kein Ding, aber in Österreich hast du so. Mittlerweile schon, ich hab ein bissel was vom Steirischen aufgefangen, mit der Arbeit, die ich für euch mache, ein bissel wieder mehr vom Wienerischen aufgefangen, dann mischt sich das alles so und dann habe ich ein paar hochdeutsche Begriffe, ein paar steirische, ein paar wienerische, ein bissel das, ein bissel das, ein bissel das und dann. Dann passt schon, dann hast du einen Mischmasch. Genau. Ein schöner Ballerwatsch. Ich bin ein gemischter Salat. Da muss ich immer sagen, das ist ein schöner Ballerwatsch, das ist ja Wahnsinn, nicht? Was du bei einem Konzert gesungen hast, sagt die Patrizia. Oder Boss Hoss hat euch net gschadt, sagt sie. Schau. Und was singt der Extremschaukler? Sagt, sing „Alle meine Entchen“. Nicht? Ja, in Modeltour, was? Das ist Die Steirische ist anders als der Steiermark, sagt der Spaziergang. Sag mal Häferl auf Steirisch, sagt der Spaziergang. Häferl auf Steirisch. Häferl? Häferl. A Häferl. Ja. Hätt ich auch gesagt. Keine Ahnung. Klar und deutlich ist für einen Steirer aber eine Aufgabe. Franz Brandwein, jawohl. Smeidlinger Ale, genau. Die Mama, sie spricht Chantalisch. Chantalisch ist nicht. Chantalisch ist Das finde ich super. Ja, aber auch kein Hilfe her. Patrizia. Er zittert schon wieder. Ja, ja, das, der hat einen Vorsprung. Der Wasser brauche ich dann auch mal da, weil Der schmeckt wohl so gut, der lauft einfach runter. Ja, ja, das ist ja. Oder und die Zeit rennt auch, muss ich sagen. Es ist schon 9:30. Das ist ja Wahnsinn. Ja, macht ja nichts. Also, pass auf, was hast du beim Konzert gesungen? Was war das überhaupt? Beim Konzert habe ich gesungen, das habe ich auch bei meiner Matura gesungen, I See Fire von Ed Sheeran. Weil es halt einfach passt hat. Ed Sheeran sagt mir, das Lied sagt mir, wann ich es her wahrscheinlich. Wenn ich es her, kenne ich sicher. Der hat ja viel geschrieben, bist gescheit. Ja. Der ist gut, aber der Ed Sheeran, der hat so viel, der spielt auch gut Gitarre. Und was ich so bewundere, ich finde ihn nicht so cool, er ist einfach voll ausgelutscht. Ja gut, das ist wieder eine andere Sache vielleicht. Aber ich hab das einmal gesehen durch Zufall, und ich war immer da ein bisschen skeptisch in diese ganzen Stars von heute. Ich bin einfach immer skeptisch, weil die sind oft wirklich, und das stimmt ja auch in vielen Bereichen, sind ja das wirklich Hochgezüchtete irgendwie, also die oft gar nichts können, sondern die einfach nur nach vorn gestellt werden und die, die wirklich die Hacken machen, sind im Hintergrund. Nicht? Und dann hab ich gesehen, auf YouTube war das, glaub ich, auch, oder vielleicht, weiß ich nicht mehr, so ein Teil, so ein Konzert von Ed Sheeran, wo der allein gespielt hat. Ja, mit so einer Loopstation. Genau, mit der Loopstation. Gitarre, ja. Und da hab ich gedacht, Alter. Der kann was, gell? Ja, absolut, ja. Er ist nicht untalentiert, aber er ist einfach schon ausgelutscht. Naja, er ist schon stark vertreten. Also für mich ist er einfach schon ausgelutscht. Es gibt ein paar Songs, die kann ich zwischendurch schon hören, deswegen habe ich zum Beispiel das I See Fire genommen, weil das ist eine Nummer, die geht zwischendurch schon, aber jetzt jeden Tag. Naja, gut, okay, das ist wieder, verstehe ich auch wieder, ja. Aber, und was ist das, was hast du geschrieben, BossHoss, was war das? Da habe ich vom BossHoss für meine Matura vorbereitet. Welches war denn das? Don't Gimme That war das. Kenn ich auch nicht. Also sagt mir vom Namen her, aber gut, das heißt nichts mehr. Ich kenn's meiste nicht, ja. Ja. Die Mama bittet schon um die ersten paar Sekunden. Wenn, dann mache ich den Refrain. Von was jetzt? Vom Ed Sheeran? Vom Ed Sheeran, ja. Ja, dann soll ich sagen, pass auf, nein, wir kann kein Spotlight machen. Das war jetzt noch eine Geschichte. Ja, das geht da nicht. Ja, das ist Licht da dran und dann so auf Spot machen. Ja, wir probieren es jetzt mal. Patrick, dreh mal das Licht an. Wir müssen jetzt probieren, ob wir dich ins Spotlicht rücken. Oje, oje, oje. Pass auf. Da jetzt an dann. Jetzt dreh mal dort da. Den da, oder was? Ja, naja, aber da unten ist der Stecker, schau, unten hinter der Matte dort. So, dreh einmal. Das ist schon finster. Das ist finster. Ja, drauf wieder. Ja, ist gescheit auch mit Licht. Jetzt brauch ich a Lamp, a Taschenlampe. Ich brauch so a Spotlampe. Du hast a Handy, da is a Taschenlampe drauf. Ja, aber die is halt schwach. Dann nimmst alle Handys. Ich hab bei mir, nein, ich hab bei mir in der Klause hab ich die, was machst du jetzt wieder da? Stark hab ich's wieder eingestellt. Ach so, ich verstehe. Ich hab von Einhell, ist ja a Dauertrinkspiel und Werbesendung, hab ich. Aber net da, gell? Nein, da hab ich bei mir in der Klause natürlich, weil na dort, wo's finster is, ne? Finster is, ja, da brauchst du's ja net, ne? Da hab ich kein Straßenlicht und da hab ich, ich mein, das war eh net billig. Wenn's grad im Angebot irgendwo is, kostet die, glaub ich, 60, 70 Euro oder was, ne? Mit der, weißt du, für diese Einhell-Akkus. Das is so, das gibt aber Licht. So a Ding. Das gibt aber Licht. Strahler. Das is a Wahnsinn. Das is, das hätten sie früher im Schiff gern gehabt. Kannst du auf der Bühne verwenden, oder? Das is wirklich, als Nebelscheinwerfer. Ja, das is wirklich, das is mörderisch. Aber is halt auch net billig, aber is so a Ding. Und da bin ich an der Hecke gestanden, weißt du, in der Nacht halt, net? Also oft nur so, net? Und das Wild beobachtet. Nein, und hab gehört, hörst du, da is a Hirsch oder was, oder a Reh sehr nah, net? Was das Bellen? Ich sag, das is ganz nah. Und da bin ich rein, hab mir den geholt, hab da gleich, hab das ganze Feld ausgeleuchtet, da hab ich erst gesehen, wie hell das Ding is. Und das Feld hat wirklich, also 10 Meter Entfernung auf dem Feld, schaut mich der Rehbock, der Rehbock an, ja. Und das Licht hat überhaupt nicht gestört. Das hat überhaupt nicht gestört. Ich hab gedacht, das muss doch checken, dass jetzt auf einmal irgendwas anderes is, Alter, net? Weil man so gedacht. Und dann hat er mich eh gewittert und is gleich angezogen, net? Aber es is a Wahnsinn, das ganze Feld ausgeleuchtet, nur mit dem kleinen Ding. Und das war's jetzt gewesen, war halt wahrscheinlich auch zu hell gewesen. Das hätt wieder den ganzen Raum ausgefüllt. Ja, ich brauch einen Spot. Na gut, also jetzt halt ohne Spot. Ja. Die Mama hat da schon einen Mitschnitt vom Konzert geschickt. Ja. Ja, Ina, was willst du mit dem Funzerl, ne? Ja, leider. Was is, soll ma das zuerst, oder was? Nein, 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 nein. Das taugt der Mama, glaub ich, mehr als mir. Ich hab dann nämlich angefangen zu analysieren. Ich verstehe. Ja, pass auf, na, dann spül ich's net vor, dann spül ich's net vor, sondern wir lassen, wir haben dich ja live. Wir haben dich ja live da. Ja, ja, eh. So, jetzt schauen wir, ob irgendwas da steht. Nein, übrigens jeder Star da, der gute alte Rock'n'Roll gibt's nur noch im kleinen Rahmen. Na ja, is halt a Zeitfrage natürlich auch, net? Das war, früher war halt Rock'n'Roll, jetzt is halt was anderes. War ein großartiger Musiker, sagt der Extremschaukler. Mittlerweile nur noch eine Kunstfigur, Wirtschaftsprodukt. Ja, das is oft die Gefahr natürlich. Das is oft die Gefahr. Das is ja bei uns net anders, net? In Wahrheit, wenn du die 60er mal anschaust, ein reines Kunstprodukt. Wie lieb und authentisch waren wir, wie wir angefangen haben. Und jetzt im Erfolgsrausch. Ja, warte, der Spender, da tu ich gleich nochmal die Schmattes einblenden. Sehr gute Idee. Ja. Halt net die Wasserflasche in die Kamera. Ich red vom Erfolgsrausch und du hältst die Wasserflasche in die Kamera. Na so, ich hab gesagt, die Kamera, ja, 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 sehr gut. Angewachsener einmal, du, erst, bitte. Und da, aber das ist aber sehr gut. Ja, aber das ist okay, das ist okay. Aber du merkst es, gell, jetzt im Erfolgsrausch sind wir nicht mehr so wie früher. Na? Das ist ja so. Okay, nach fast 30 Jahren wär's auch irgendwie komisch, wenn's noch genau gleich wär. Na ja, gut, ich mein, ja, aber das ist ja nicht seit 30 Jahren, sondern das ist erst in den letzten 2 Jahren, seit Corona. Ich hab mich in den letzten 2 Jahren auch entwickelt. Das ist voll menschlich. Ja, du bist gewachsen. Das ist bei uns schon. Ich bin net nur, in den letzten 2 Jahren bin ich gar nicht so viel gewachsen. Wirklich wahr? Ich hab mich entwickelt und bin net gewachsen. Du hast dich entwickelt? Ja. Bist nicht? Wie so ein Pokémon. Ich hab mich auch entwickelt die letzten 2 Jahre. Du hast dich entwickelt wie ein Pokémon? So ungefähr. Ich hab mich auch entwickelt. Du hast dich entwickelt, das glaub ich dir, ja. Vielleicht kommt jetzt noch die Geschichte von der Raupe zum Schmetterling. So, na gut, also wie auch immer, also wir sind halt, wie 16er Buam is erst seltener. Wiener Backel, ja, das ist selten. Das ist seit 30 Jahren, das ist überhaupt selten, ja. Ja, stell dir vor, es geht das Licht aus. Erfolgsrausch ohne Erfolg geht leichter. Ja, eben. Drum sag ich, das ist, na, unser Erfolgsrausch, das ist natürlich, aber das ist, jetzt, wo wir abheben, net, aber ich merk das, wie das bei uns auch, wie ich umgeh auch mit Fans, ne, zum Beispiel. Weil's einfach, es werden einfach zu viel schon. Es sind jetzt da mehr als zwei schon. Und na. Servus, danke, dass ihr da gewesen seid. Baba! Weltklasse. Nein, aber ich glaub aber schon, dass es natürlich schwierig ist. Also ich kann mich da nicht reinversetzen, aber wenn du jetzt sagst, du bist so jemand wie der Ed Sheeran oder sonst was, der wirklich, also wo ich sag, der kann das schon. Also der ist jetzt keine Kunstfigur von Haus aus, sondern eben, gemacht worden der mit der Zeit. Ja, das hat sich halt entwickelt vielleicht jetzt da, nicht? Aber der hat schon was können. Also der hat das schon, Und der hat schon an dem gearbeitet, dass er diesen Erfolg hat. Der Spaziergang hat's eh gut gesagt. Leider wird irgendwann jeder Star zu einer Kunstfigur und mehr nicht. Ja. Es ist der Punkt, der natürlich irgendwo, sagt man ja, eine Kunstfigur ist jetzt nichts Schlechtes. Überhaupt nicht. Nimm her, Ostbahn-Kurti, war reine Kunstfigur. Reine Kunstfigur, aber war leiwand. Aber kennst du noch? Also, ja, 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 mein Freund ist ein riesiger Fan von ihm gewesen. Sehr gut, ja, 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 ja. Aber das ist zum Beispiel reine Kunstfigur natürlich, aber halt auch, ja, im positiven Sinne. Ne? Das ist, absolut, ja. Und manche natürlich, ja, aber es könnte schon schwierig sein. Das werden wir nie erleben, so was. Das wird sich bei uns nicht ausgehen. Sag niemals nie, du musst weiter träumen. Na, für das sind wir schon zu alt auch jetzt, weißt du? Ja, so alt gibt's doch nicht, die AC/DC, die sind immer noch. Nein, nein, das, ja, na ja, das geht's ja nicht, nein, nein, aber dass man das irgendwie nicht checkt oder was dann auch, oder was. Nein, nein, aber was willst du beim Wienerlied? Ich glaub nicht, also das wird nicht, aber ich kann mir schon vorstellen, wenn du so ein Superstar wirst, so wie eben die Superstars halt, ne? Ja, ja. Das kann ich mir schon vorstellen, naja, dass das nicht leicht ist. Und dann musst du ja auch liefern. Weil, wie der Falco gesagt hat, ne? Wie er gesagt hat, wie das Amadeus Platz 1 in Amerika war, wie er gesagt hat, das ist jetzt ein zweischneidiges Schwert, so leiwand ist das nicht, weil was soll als nächstes kommen? Was soll jetzt noch kommen? Ja. Und daher, das ist nicht so ein Ding. Aber die Raupe Nimmersatt vielleicht, bravo, Christoph Hacker. Jetzt hab ich die Häuselfrau geschrieben, was soll da noch kommen, nicht? Ja, na ja, gangert schon noch, gangert schon noch. Gangert schon noch was, musst dich zusammenreißen. Da mal extrem stark, Farbe gewechselt. Welche Farbe? Was? Ich weiß es auch nicht. Hast du andere Haarfarbe oder was? Was meinst du? Das war, ja, nein, ja, stimmt. Sheeran, oder wer? Nein, nein, was? Das war mir nur eingefallen jetzt. Als ich meinen Freund kennengelernt habe, habe ich kurze blaue Haare gehabt. Und jetzt im Frühjahr, im Jänner, habe ich dann in meine Naturhaarfarbe zurückgefärbt. Ich habe über die letzten Jahre hinweg alle möglichen Farben ausprobiert, von blond über pink, blau, lila, Mischmasch, alles. Und alle möglichen Frisuren. Ich habe so tragen wie ihr jetzt. Und ich hab's Das hast du gestern gesagt, ja. Ja, aber das war der jugendliche Drang zum Ausprobieren. Das war einfach ein bisschen ausprobieren. Ja. Was gefällt mir, was gefällt mir nicht, wer bin ich, wie bin ich. Aber, also ich persönlich, mit Haar bist du schon lieber. Also, weil, schau, schau, nicht, wie ich ausschaue. Ich sehe den Patrick immer mit der Glatze, nicht? Und umgekehrt. Und stell dir vor, jetzt hätte ich diese, den, ja, nein. Ich kann dir ein Foto zeigen, wenn du das sehen magst. Nein, ich will es nicht sehen. Nein, will ich nicht sehen. Nein, will ich nicht. Zum Beurteilen. Die Mama hat gesagt, schaut gut aus. Schau, das ist die Daniela Schlögl. Unsere Principessa. Ihr macht länger Musik, als Chantal auf der Welt ist. Ich lass das mal so stehen. Ja, stimmt. Na, was heißt, stimmt, aber, ja. Aber ordentlich länger, ja. 30 Jahre. Ihr macht so lange Musik, wie wir einen Altersunterschied haben. Stimmt. Ihr habt angefangen in dem Jahr, wo ich auf die Welt gekommen bin, auf Deutsch gesagt. Also 94. Du bist ein 94er Jahrgang? Nein. 2005er. 2005. Wieso nicht? Wir haben 94 angefangen. 94 haben wir angefangen. Stimmt, dann ist es. 30 Jahre haben wir nächstes Jahr. 30 Jahre. 30 Jahre, wir zwei. Die Mathe-Matura war eh das bisschen schwierigere, gell? Weil du hast nicht gesagt, ja, ja, und Musik mache ich 40 Jahre. Ja, Musik machen wir auch schon länger natürlich, ja. Aber jetzt sind wir 16er Buben tatsächlich. Aber ihr spielt zusammen schon so lange, wie wir einen Altersunterschied haben. Ja, genau. Ja. Aber das ist spannend. Ja, aber Daniela Schlögl ist eine gute, jetzt kann sich jeder den Klaus sein Alter ausrechnen. Ja. Nein, das wissen sie. Das ist ein alter 48er. Klausis Glocke war beim Neujahrskonzert. Da ist mir schon mal wer. Ja, stimmt. Das stimmt. Meine Straßenbahnglocken war beim Neujahrskonzert. Jopp. Ja. Ja, der Willi war irgendwann und vor allem zwischenzeitlich schon mehr Kurti als Willi. Ja, das stimmt, da hast du auch wieder recht. Stimmt. Zum Opernball habt's auch so weit gebracht. Na, Opernball, na, Philharmonikerball. Philharmonikerball. Opernball spielen wir nicht. Philharmonikerball. Aber das ist auf jeden Fall, Daniela Schlögl, irgendwie, das ist eine gute Überlegung. Jetzt sitzen wir da, spielen Wienerlieder, du bist da in der Pawlatschen und tatsächlich, wir spielen, na, fast Doppelte, was du alt bist. Nicht ganz. Ja. Musik machen wir. Musik mache ich mehr als das Doppelte. Länger als 40 Jahre alt bist, ja. Ja. Das ist schon, ja, schon ein Wahnsinn, ja, eigentlich. Ihr habt angefangen, also zusammen zu spielen, da warst du so alt wie ich jetzt. Ich war 17. Ja, genau. Genau. Du 19, ja. Ja. Musst dir vorstellen, in dein Alter jetzt bin ich Heurigenmusiker geworden. Ja, Johr vorher. Jetzt kannst du dir vorstellen, was ich für ein Leben gehabt hab. Spannendes. Spannendes. Ja, Weltklasse. Aber nebenbei hab ich in der Schulband auch noch gespielt. Da hab ich ja etwas gespielt. Manfred Kraftscher, stell dir vor, es gibt Licht aus, ist aus dem Film Hallo Dienstmann. Ja, das stimmt. Ist aus dem Film Hallo Dienstmann, das weiß ich sogar. Ich glaub, wir haben mit der Kunststück und Sache jetzt eine ganz schöne Diskussion im Chat. Das macht nichts. Ja, aber ist gut. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Michael Jackson war immer Kunstfigur. Ja, nein, aber Kunstfigur ist jetzt auch nicht schlecht. Elvis Presley war ja so gesehen auch eine Kunstfigur. Ja. Eine reine Kunstfigur. Natürlich, ja, und ich meine jetzt auf eine gewisse Art und Weise, wenn wir jetzt sagen, zum Beispiel so wie der lustige Hermann gestern oder auch wir, wenn wir auf der Bühne sind, es ist ja jetzt keine deklarierte Kunst, aber man ist natürlich, ich bin ja nicht privat so wie auf der Bühne. Nein, der lustige Hermann auch nicht. Ja. Bei ihm ist ja das noch extremer, was er auf der Bühne ja macht. Weil er halt sehr humoristisch ist. Und wie er privat ist, ist er ein hochgebildeter Mensch. Ja. Ich meine, ich bin jetzt Also ich find, dass sein Humor schon fast so hochgebildet ist. Das ist wirklich eine Rolle, in die er da schlüpft. Ist eine Rolle, genau, ist eine Rolle, ist eine Rolle, ja. Und ich meine jetzt, wenn ich auf der, ich sag jetzt mal sicherlich, der Unterschied ist nicht so groß. Wir sind sehr authentisch. Wir sind sehr authentisch, ja. Das ist schon richtig. Aber warum? Weil es die Musik hergibt. Also weil ja das, was wir machen, wo zu euch passt. Genau, ja, das passt so, ja. Zu euch. Ja, das passt. Aber eben so, weil wir haben ja gestern auch plaudert zum Beispiel, wo manche das nicht glauben, jetzt ist, ich wirklich, ich bin leutschech. Ich mag keine Leute. Ja, mehr als ich, nämlich. Ja. Das ist, also das ist, auf der Bühne ist mir das wurscht und auch so, aber tatsächlich, es ist, ich bin, wenn wir spielen und alles leiwand, alles super, ich hab ein Riesen, jetzt, mir taugt das voll und dann kommen wir heim und ich bin daheim und ich setz mich hin und ich weiß oft, und meine Mutter dann sagt dann oft, ja, ich geh schon schlafen, ich lass dich schon in Ruhe, weil ich sitz allein und tu lesen oder tu ein bisschen am Handy spielen oder was auch immer, aber ich brauch echt dann, ich brauch dann auch Ruhe, weil einfach zu viel Leute. Und da bin ich manchmal sogar der, der dann nachher da bei mir daheim zum Heurigen irgendwo hinschaut, wenn einer ausgesteckt hat noch. Für 2 Stunden oder was, ja, nicht? Gemütlich. Ja, ein bisschen Leute noch treffen, noch ein bisschen Schmäh führen, mit denen lustig, hallo, da, ne? Und ich meine, es ist jetzt ja nicht so. Nicht immer, nicht? Aber doch, doch. Und es ist ja nicht so, dass ich mich jetzt verstell oder was. Nein, gar nicht. Aber es ist trotzdem eine gewisse Art Kunstfigur ist man immer, also Kunstfigur, man ist ein bisschen anders immer, nicht? Und ich kann mir das schon vorstellen, was jetzt da wirklich, pass auf, ich gebe euch ein einfaches Beispiel. Nein, lass ich einen Schluck nehmen. Einfaches Beispiel, Schrammeklang-Festival. Viele Leute. Und dort ist es eine der wenigen, oder auch so wie jetzt beim, in Zirndorf, in Zirndorf ist es genauso, in der Kölleda-Bergenland Partie. Wenn du dort bist, dann ist es ein Wienerlied-Festival. Naja, dort ist man ja quasi ein bisschen ein Star, nicht? Also da bist du ja bekannt. Also, sagen wir mal bekannt, und du bist die ganze Zeit, wenn du dort unterwegs bist, am Präsentierte. Ja. Ist so. Aber da bist du, da kennt ja jeder, nicht? Da bist jetzt jemand, da kennt jemand kennt. Also ein bisschen so, das ist eben so ein kurzer Ausschnitt, wo man relativ prominent ist. So. Und das ist ja so, so wie das dort war. Du gehst so bei den Leuten so durch und du schaust halt manche in die Augen. Und die schauen dich an, du schaust das an und die reagieren nicht, nicht? Und du weißt nicht, soll ich den jetzt grüßen oder nicht? Kenn ich den oder kenn ich nicht? Weil ich weiß es nicht. Weil oft, weißt du, die Leute schauen dich an und die sagen, ja, das ist ja der 16er-Bua. Und ich mein, deswegen kenn ich ihn ja nicht. Ne? Ich weiß ja nicht. Ja? Das ist ja, und das ist manchmal so unangenehm, dass ich dort auch schon oft tatsächlich mit dem Blick auf den Boden gegangen bin. Weil ich mir dachte, nein, ich schau keinen an. Ich schau gar nicht hin. Ich schau nur, wart, wo ist der Weinpavillon? Dort, da geh ich hin. Ich schau gar nicht hin. Weil man, und da könnte ich mir vorstellen, dort war's nicht, aber da könnte ich jetzt vorstellen, wenn du jetzt ein Superstar bist, du bist das Ding, so bist, dass die Leute dann sagen, hey, schau dir den Arroganten an. Der grüßt gar nicht oder schaut gar nicht. Denk mir, ja, weil, was, heute kennt er mich nicht. Ja. Aber das ist, woher soll ich die Leute kennen? Ja. Nicht? Das ist jetzt, ich bin da immer sehr, sehr offen, wenn ich so, grüß dich, wenn mich einer grüßt, na ja, wenn's grüßt, ist ja leibend. Aber manche, oder wenn mich einer so anschaut, sagt, manche schauen dich nur an. Servus, grüß dich. Ja. Ja, was? Und dann denken wir so, kenn ich ihn, kenn ich ihn nicht, was macht er? Manche schauen dich wirklich einfach nur an. Wenn einer grüßt, ist ja keine Schwierigkeit, der grüßt ja zurück. Der grüßt ja so auch. Aber das war wirklich so, dass ich dann stellenweise auch dann gesagt hab, nein, ich schau am Boden runter, ich schau, dass ich keinen Blickkontakt hab, weil einfach das grüß ich mir alle, vielleicht krieg ich ein Achtel. Ja, das ist der Vorteil wieder vom prominenten Dasein, nicht wahr? Das kann auch Umschlag macht mir auch, muss ich ehrlich sagen, es macht mir schon so viel, dass man will dann manchmal gar kein Achtel. Na ja, aber das, und man nimmt es halt auch mitunter, nicht, was so ist. Also es war, nein, es ist, in unserer Größenordnung ist ja das alles kein Thema, das ist ja alles leiwand. Aber ich versuche jetzt das quasi nur dann hochrechnen. Jetzt, wenn du jetzt wirklich ein Superstar bist, dann bist du irgendwo, das ist sicher nicht so einfach. Nein. Also das ist klar. So, jetzt genug. Da geht's dir ähnlich wie mir. Ich mag Menschen, aber ich hass Leut. Bravo! Ja. Extremschaukler. Wie heißt der, Michi, hast du gesagt? Michi. Michi. Ja, klasse. Da sind wir Brüder im Geiste. Das ist absolut so, ja. Lauter Leut und keine Menschen. Menschen, Menschen sind wir alle. Spazieren, das werden wir heute noch machen. Ja. Wenn dich Leute anschauen und nichts sagen, dann weißt du, es ist keiner zu Hause, ja. Aber das ist wirklich oft. Da schauen sie dich an. Ich kenn das auch. Du kennst es auch? Ja. Die schauen dich an. Wenn du dann irgendwie im Bus oder so sitzt und du denkst an nichts und dann schaust du dich mal um und dann glotzt dich einer schon seit 2 Minuten an und denkst so, kenn ich dich? Weiß ich, wer du bist? Ja. Das ist bei mir auch schon passiert, dass ich auch angestarrt habe, jemanden, aber ich kann das ins Norrenkastl schauen. Jetzt schaue ich aber dann so. Ja, aber Entschuldigung! Bis du aufschreckst. Ja, aber in der Straße, das Ich fahr nie öffentlich. Eben, erstens das und zweitens, aber wenn mich einer anschaut länger, dann kannst du ja reagieren und sagen, was ist. Was ist, Ich kenn's auch von Michi, dass dann einfach Leute einem anschauen von der Ferne und dann stehen sie einfach nur da und sie gehen nirgends hin. Also sie gehen nicht auf einen zu, sie gehen nicht weg, sie schauen nicht weg, sie schauen einfach an. Als ob sie so am Überlegen sind, so, spreche ich ihn an? Oder rede ich ihn nicht an, ja. Ja, aber bei manchen, aber wenn das zum Beispiel, wenn ich das so sehe, dann tut mir wieder leichter, weil dann grüß ich auch, sag Servus, ja. Und dann ist schon das Eis gebrochen. Aber manche, die sind halt so, komm, wo man denkt, Alter, nein, ich grüß dich nicht, du schaust mich einfach nur deppert an. Ja. Was ist mit dir? Das ist wirklich ein Wahnsinn. Was sagt der Ackerl? Was sagt der Ackerl? Letzte Woche war die Musik auch sehr künstlerisch. Also, ja, na gut, da hab ich einen Scheiß zusammengespielt. Aber mit dem Fritzl und Klaus auf Motorradtour und dreimal hat Klaus Leute getroffen, also bei jeder Pause oder so. Na ja. Na ja, das ist aber auch klar. Und der Fritzl sagt, ja genau, ja, na ja, ich kenn schon viele Leute, aber siehst du, aber sogar bei der Tankstelle, wenn ich Der kennt Leute und dann kennt er's nimmer. Ich kenn's nicht. Erst wie wir uns verabschiedet haben. Sogar Leute, mit denen wir sogar schon getrunken haben und gegessen haben und überhaupt. Das kenn ich aber ziemlich gut, weil im letzten Jahr sind mir viele Menschen vorgestellt worden und dann trifft man die so wieder und du denkst dir so, Scheiße, wer war das? Wer war denn das? Verdammt. Aber das beim Schilling bei der Tankstelle, den hat er ja nicht nur einmal gesehen, sondern das war mein Stammwirtshaus. Aber wir sind mit dem Motorrad so gefahren und ich hab gesagt, ich brauch eine Tankstelle, und ich bin dem Ackerl nachgefahren. Der Startguss Fritzl hinter mir. Wir sind gefahren, der Ackerl ist irgendwo bei so einer Tankstelle zugefahren. Ne? Und dann haben wir gesagt, leiwand, danke, und da kommt der Tankwart. Und ich mein, der kommt nicht bekannt vor, nicht? Aber ja, gut, der schaut halt aus wie alle anderen auch. Ich weiß ja nicht, ja. Man kennt ja bald auch wo, nicht? Aber woher soll ich den kennen, nicht? Jetzt persönlich dort. Und wir sind irgendwo am Land und dann da tanken. Und dann zeigt uns seine Garage, wenn wir ins Plaudern gekommen sind, nicht, zeigt uns die Garage, seine Motorräder und sein Traktor und seine Oldtimer, was er da herkriegt hat. Ja, ja. Original, nicht? Dann haben wir mit drei wildfremde Leute gesagt, ich zeig euch was. Und dann haben wir uns das angeschaut. Und dann haben wir gesagt, her, so einen Wirten hab ich auch. Sag ich, was da, der, das da, was, wie heißt denn der? Weil da hab ich mir schon gedacht, ups, den kenn ich. Sag ich, das ist der Schilling. Sag ich, servus, ja, ich bin von den 60. Sag ich, ich weiß eh. Wir kennen uns eh. Aber früher waren wir noch eine Stunde in seiner Garage, hat uns das alles gezeigt. Nicht? Und da hab ich mir nichts gedacht. Aber das ist ja, da bin ich Botsch an dem Punkt. Ja. Was sagt die Maggie? Bekanntlich erging es dem Beethoven auch so, na schau. Er hasste, wenn er erkannt wurde, ging auch oft mit gesenktem Blick, er wurde auch wütend, als er erfuhr, man hatte ihn beim Klavierspielen belauscht. Ja, aber es ist ja, ich hasse es nicht, wenn man mich erkennt. Ja. Ich freu mich ja über sowas. Nur, es ist ja der Punkt der, wenn dich wer erkennt und sagt, Servus, alles leiwand. Nur wenn dich einer anschaut. Und er schaut und nicht reagiert, nix. Tut aber nix. Er schaut, ja, aber intensiv, nicht? Und ich mein, da, also, aber die studieren da dort. Ja, aber ich mein, da überall, es war's auch wurscht. Weil, wie gesagt, wenn das jetzt irgendein Wildfremder in Wien wo ist, sag ich, was ist? Brauchst du Starthilfe oder irgendwas? Nur jetzt konkret, jetzt im Umfeld, Schrammelklang Festival, lauter Wienerlied-Fans. Und das schaut dich einer so an, und da gehst du jetzt davon aus, erst der kennt mich. Ne? Wahrscheinlich. Oder er ist sich unschlüssig. Oder, Ich weiß es nicht, aber bitte tu irgendwas, weil was. Ist schon gruselig. Ich kann nicht alle grießen, nicht? Das geht nicht. Ich muss ja weiterkommen. Da waren ja in besten Zeiten 7000 Leut dort, nicht? Ja, grießen geht ja, aber es will ja jeder dann kurz mit dir reden, verständlicherweise, nicht? Ja, das steht mir am wenigsten. Das, oh ja, Zeit, das, ja, das ist, nein, manchmal geht's nicht. Es geht mir, es geht einfach nicht. Dann musst du zur nächsten Bühne und wenn du 10 triffst, geht's es sich grad noch aus für Smalltalk. Wenn's 20 sind, geht's es sich schon nimmer mehr aus. Aber mit alle was trinken geht, da waren wir schon wieder dabei. Ja, da sind wir schon wieder dabei. Ja, das ist sicher. Das war schon. Das war das einzige Mal, wo mein Munkelein zu mir gesagt hat, weißt du, du musst heut noch einmal spielen, gell, bei dem Festival. Weil das ist sogar meinem Munkelein aufgefallen, ich bin schon leicht lädiert. Und ich hab gesagt, ja, das hab ich schon mitgekriegt, aber hab ich im Griff, hab ich im Griff. War auch so. War auch so, absolut. Aber da haben sie uns eigentlich eindrangelt. Oder wir haben uns eindrangeln lassen, muss man so sagen. Nein, muss man ehrlich sagen, weil aber ich hab das dann schon, geht's nicht. Das schon angefangen dann so weit, dass ich den nächsten Ein Leberkassemmerl zwischendurch geschoben, weißt du, geht schon. Leberkassemmerl, ein Schnaps und ein Liter Wasser, nicht? Und dann waren wir schon wieder dabei. Auf jeden Fall, ja, das stört mich nicht. Und es stört mich auch nicht, überhaupt, wenn die Leute mit mir reden. Das ist wurscht, das ist mir alles nicht so tragisch. Nur wenn du so hängst in der Luft, furchtbar, furchtbar. Mich stört das, oh ja, eine Situation gibt's, wo's mich stört, ist, wenn man zu einem Konzert hinkommt und man baut grad die Tonanlage auf und da jeder will da ein Geschichtel erzählen. Ja. Während du den Soundcheck machst und schaust, dass alle Mikrofone funktionieren und alles, und da jeder kommt zu dir: „Wart, ich halt dich nicht lang auf.“ Aber Folgendes. Ja, das ist die einzige Situation, wo ich aber in der Zwischenzeit wirklich abschaue, sag ich: „Du, wart, ich bau nur fertig auf, dann bin ich wieder da für euch.“ Ja, weil wenn das 10 sagen und machen, dann, das ist, dann hast du auf einmal keine Zeit mehr. Das stimmt, das ist manchmal, aber das sind im Kampf mit Kabeln und sonstigem. Aber selbst da denke ich mir, weißt, dass der so eine Freude hat, dass er die sieht. Eh klar, ich versteh's ja auch, ne? Und da denke ich, das ist mir auch noch immer lieber, ne? Aber das stimmt, das ist natürlich manchmal schwierig. Der Marco Cinelli, der bringt's auf den Punkt. Ich grüß immer alle, besonders laut die, die wegschauen. Jawohl. Aber jetzt hat die Chanti, was? Aber jetzt hat die Chanti Scheiße gesagt. Ich dachte, das wäre leise genug gewesen. Wann hast du Scheiße? Hab ich gar nicht gehört. Wann hast du es gesagt? Als ich so meinte, dass dann irgendwie, wenn dich jemand anstarrt, dann denkst du so, oder wenn du jemanden triffst und du weißt nicht, wer das ist, woher kenn ich den? Hab ich gar nicht mitgekriegt. Hab ich auch nicht gehört jetzt. Hab ich gar nicht gehört. Ich dachte, es wäre leise genug gewesen. Nein, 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 wir haben unseren Ackerl, der geschaut, die Chanti. Bei uns ist die Chanti. Hab ich auch schon gehabt. Ja, Chanti, weil das ist irgendwie eine niedliche Form von Chianti. Da bin ich froh, dass mein Spitznamen bei meinen Eltern nicht bekannt ist. Na ja, gut, ja, gut, in Ottering haben sie gesagt, das deppert oder was? Sagt nur die Frau Mama zu mir. Was hat die Frau? Patti. Patti? Ah, Patti, muss man, ja. Aber das hab ich auch nicht. Ich hab immer Pater gesagt. In der Schule. Ja. Patti ist ja eher für Patricia als für Patrick, oder? Patti. Der Patti-Bub. Ja. Aber es hat wirklich nur die Mama gesagt. Die Mama hasst das, wenn man sie Patti nennt. Die Patti hasst es? Die ist schon schlafen gegangen, sie hat mir schon geschrieben. Ist schon schlafen gegangen, ja? Die Patti ist schlafen gegangen. Sie hat aber nicht im Chat, sondern privat hat sie mir geschrieben, dass sie jetzt schlafen geht. Dann machst du noch Bier. Ja, ja, ja. So, die Mama ist weg, jetzt gehen wir's angehen. Hui, ja, die Schnapsflasche, jetzt gehen wir's an. Pass auf, was sagt der Extremschaukler, der Michi? Als Hochzeitsmusiker hab ich immer wieder das Problem, dass mir Leute anreden, so: „Hey, du hast auf meiner Hochzeit gespielt, kannst du dich noch erinnern?“ Klassische Antwort: „Ja, sicher.“ Ja, genau. Ja, das ist natürlich ein Klassiker. Und oft hat er einfach keine Ahnung mehr. Ja, klar, das war, ja, siehst du, ja, der spielt 50 Auftritte im Jahr und in der Hochzeitssaison sind da genug, dass man's dann einfach nicht mehr weiß. Ja, klar. Und er macht das jetzt doch schon ein paar Jahre. Und ich mein, und selbst wenn du so gut bist, dass du die Hochzeitspaare merkst, aber da kommen ja oft dann Leute von der Hochzeitsgesellschaft, ne? Ja, ja, aber es gibt so ein paar besondere Hochzeiten, wo du auf ewig merkst, wer das sind, so. Zum Beispiel so die Lesbenhochzeit oder die Schwulenhochzeit, das wird er sich für immer merken. Haben wir auch gespielt, ja? Wir haben gespielt auf der allerersten offiziellen Schwulenhochzeit. Schwulenhochzeit. Oh, sehr cool. Ja, das war. Sowas merkt man sich dann. Also das Paar merkt man sich. Ja, wobei, die hätt ich auch nicht mehr kennen, glaub ich, wenn ich siech. Also es kommt auf das Umfeld an. Nee, wenn da so ein Schwulenpaar auf dich zukommt: „Hey, ihr habt auf unserer Hochzeit gespielt“, dann weißt du sofort. Ja, das schon, vielleicht, das schon. Dann weiß ich sofort. Aber das weiß ich, weil die noch gesagt haben, ob das a Problem is. Es kennt sei, dass das nämlich so a Seitenblicker-Gschicht wird. Wird, ja. Und dann haben sie mich gesagt, weil das war nämlich Corona-Zeit, gell, war das? Oder? Nein, das war noch vorher. Das war davor, die Erlaubnis für, ja, genau, ne, das war, ja, für nicht heterosexuelle Paare war früher. Und das waren die Ersten. Und die haben gesagt, das kennt nämlich sei. Und dann haben sie sich aber entschieden und gesagt, du, wir machen's trotzdem, wir machen's im privaten Rahmen. Ob das auch in Ordnung ist, ist überhaupt kein Problem. Solange ich bezahlt werde, wurscht. Nein, ist alles in Ordnung. Beim letzten Mal Hochzeit auch schon gehabt. Das war Trachtenhochzeit, das war Trachtenhochzeit, war großartig. Beim Karl, beim Lendner Karl. Riesengroß. Man schon jetzt gehabt, ja. Ich mein, das, aber ja, das stimmt, ja, aber gut, die kenne ich schon länger, daher die das ja, so die kennen wir länger, ja. Aber ja, nein, manches ist ja wurscht. Es muss gar nicht jetzt sowas sein, aber manche Leute merkst du, manche Leute nicht. Merkst du einfach nicht, ja. Na, spielen wir noch was zum Abschluss. Ja, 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 machen wir noch was. Ja, warte, jetzt, die Chanti muss ich noch singen. Die Chanti muss ich noch singen. Jetzt hat's geglaubt, sie hat's abgebogen. Ha! Ha! Nix da. So. Ich muss da weiterschauen, ich bin hinten. Ah, Gegastik ist da! Ich kenn so viele Leute und wenn ich wen sehe und nicht mehr weiß, wer, dann starre ich auch, während ich nachdenke. Ja, das ist aber was anderes. Naja, nein, das wird schon das sein, das kann schon damit. Wird schon genau das sein, aber wenn du da herschaust, sagst du, aber wenn du siehst, kenn ich den, kenn ich den, weiß ich nicht, oder so, und irgendwie, man schaut sich ins Auge, irgendeiner kriegst dann, ja, und dann weißt du schon. Ist normal schon. Aber es ist jetzt so, jetzt, die Situation ist ja wirklich die, du bist jetzt wieder Schrammelklang-Festival, wir müssen das wirklich, das muss fix die Idee sein, weil das heißt, die kennen uns dort. Ja, das also, sicher. Das ist, wenn ich da in Wien irgendwo unterwegs bin, ich gehe ja nicht davon aus, dass mich wer kennt. Aber dort halt schon, ne? Ja, ja. Und da ist das jetzt, wenn dich wer anstarrt, das ist halt was anderes, ne? Mich grüßen auch oft Leute auf der Straße, die ich nicht kenn. Franz Brandl, ja, ja, weil du einfach ein fröhliches Gemüt bist. Also du bist am Land, dann ist es ganz normal, dass dich jeder grüßt, dann ist es schon wurscht, ob du ihn kennst oder nicht. Ja, das stimmt natürlich. Das ist schon der Ackerl. Wenn man sich am Häusl einsingt, will man auch nicht angesprochen werden, oder? Was ist ein Seitenhieb auf mich? Das war schon großartig. Ich hab eine leichte Verkühlung gehabt und die haben mich eingesungen. Am WC, Auftritt, am WC beim Taschler. Taschler am WC hat er sich eingesungen. Ja. Und der Korbes Rudi ist zu mir gekommen, erst in Patrick geht's ja nicht gut. Schau mal nach, ich glaub, im Patrick, der macht so Geräusche, so komisch. Wirklich, der hat sich echt Sorgen gemacht, weil er glaubt, der Patrick krepiert grad am Häusl am Taschler. Das musst du dir vorstellen. Ich hab mich aufgewärmt, na, aufgewärmt. Ja, der Patrick hat und alle möglichen, glaub ich. Ja, ja, ich kenn sie ja eh. Wir haben relativ kurz davor ein Gesangsseminar besucht, gell, genau, und so weiterbilden. Heute eh angeschlagen mit der Stimme, verkühlt, aber da fast jetzt, schaut, da ist 5 Minuten zu, überall noch. Dann kann ich nicht rechnen, dass da wer anderer aufs Klo auch kommt. Und der kommt zu mir: „Hörst du den Patrick?“ Sag ich: „Nein, ich glaub, der singt sich ein, wir waren auf einem Seminar.“ Ja, schon spannend. Wollt ihr denn nicht noch schnäpseln? Schau, der Mapa. Willst du einen Schnaps jetzt da? Unbedingt. Warte, ich seh's. Bisschen geht immer. Ja. Sei so gut, irgendwo da, da sind die Glaseln, glaub ich. Sei so gut. Jawohl. Oft spricht mich wer auf der Straße an und ich weiß auch nicht ad hoc, woher ich diese Person kenne. Dann lass ich ihn reden und komm so recht schnell. Ja, Manfred Graf, das zum Beispiel stört mich, das stört mich nicht, wenn mich wer anredet und so. Da hab ich, das ist überhaupt kein Problem. Für mich ist wirklich dieses Hängenlassen. Dieses Starren. Ja, der reagiert nicht. Der nickt nicht einmal, nichts. Das ist das. Am besten sind meine Kunden, sagt die Daniela Schlegel. Ich hab vor 4 Jahren bei Ihnen ein Handy gekauft, Sie wissen's eh. Können Sie sich noch daran erinnern? Ja, genau. Das kann man vorstellen. Das kann man vorstellen. Ja. Bei mir heißen alle Schatzi, Putzi, Hasi. Du, ich merk mir keine Namen. Bravo, die Kasten. Bei mir ist es einfach du. Irgendwas find ich schon, dass ich keinen Namen brauch. Und wenn ich den ganzen Satz umbauen muss. Ja. Jetzt hat der Ackerl, du, entschuldige, kenn dich, bist du nicht die Kleine, die schon pur gern gehabt hat. Auch wirklich? Peter Cornelius? Ja, das ist ein Klassiker auf ungefähr jedem von den Konzerten. Ich hab teilweise, hab ich's gar nicht mehr hören können, weil ich schon so oft gehört hab. Wirklich? Schau, ja. Aber das freut mich wieder jetzt. Auf Bälle, auf ja, ja, Fest, überall. Aber es ist wahrscheinlich schon am Land mehr, ne, als in der Stadt. Ja, wir sind ja viel am Land, also Südoststeiermark ist so der Hauptbereich und dann hast halt die ganzen Maturabälle und bei uns in Radkersburg ist Flanieren und da noch und da irgendwo ein Festl, irgendwas ist immer und dann die Klassiker. Du, entschuldige. Also schon Austropop bei euch? Ja, ja, auch bei der Jugend voll eigentlich auch? Ja, ja, am Land schon, am Land schon. Jetzt hast du dich zusammengerissen, gell? Jetzt hast du nicht gewusst, jetzt redet man da Hochdeutsch, gell? Ja, manchmal, manchmal. Hast gewusst, die Mama schaut nicht mehr zu, jetzt kann ich Land sagen. Land, Land. Aber das ist wirklich spannend. Weil es gibt schon ein paar Austropop-Nummern, die ich einfach immer kenn. Immer. Ja, aber es finde ich leiwand, dass das jetzt ein 18-Jähriger sagt, weil Ist sicher, das sind dann die ganzen Tanznummern und so oft, oder? Ja, und die einfach dann jeder kennt, jeder kennt, von die Eltern und die Großeltern bis hin zu die kleinen Geschwister, bei einem Ball zum Beispiel. Da sind dann alle auf der Tanzfläche oder am Mitgrölen oder so. Ja. Ja, klar. Ja, das ist schon spannend. Schau, Franz M., beim Daschler hört jeder mit, auch beim Häuseln. Und Austropop geht privat auch zwischendurch ziemlich gut. Ja. Ja. Was ist so dein Austropop-Favorit? Das du sagen von dir her? Das ist Arschfrage, hat sie gesagt. Ackerl, brauchst du nicht extra sagen, ich hab's nicht gekriegt. Na, was sagst du? Boah. Das war schon, da kann ich mir viel anhören von dem zum Beispiel. Das ist eine gute Frage. Wir mischen es meistens durch. Meistens tun wir dann einfach auf dem PC von meinem Freund einschalten und dann wird einfach die Austropop-Liste durchgespielt. Also die Mischung. Ja, die Mischung macht's. Aber das, da passt alles. Aber ob's Ambros, SDS, Fendrich, Absolut, absolut. Der Danzer und so weiter, alles durch die Bank. Alles. Alles quer durch, was halt gerade in der Playlist am ehesten läuft. Also wir haben da eine ganze Austropop-Playlist, wo einfach die guten Nummern drinnen sind, die uns taugen. Wie alt ist der Freund? 26. Der ist 26. Ja. Und ich mein, das ist jetzt auch kein Alter. Nein. Aber ihr seid, also kann man sagen, Austropop-Fans schon auch. Voll. Ihm steht auch der Austropop extrem von der Stimmlage her. Ja. Also er singt auch viel Austropop. Das passt ihm gut. Na gut, ja, Hochzeitsmusik und so, na, da hast du ja auch viel dabei. Das ist dann immer sehr, sehr cool. Das glaub ich. Na, Michel, wir werden uns einmal sicher sehen. So, ganz sicher. Pass auf, ich hoffe doch, ja. Was haben wir da? So viele Städte gibt's in der Steiermark gar nicht. Was sagt der Christoph? Aber viele Dörfer. Aber kleinere Gemeinden. Viele Dörfer. Schau, die extrem, schau, Chantal sagt einfach, Austria 3, der Text fiel ab. Ja, das stimmt eh. Aber natürlich, aber es würde, also aus meiner Sicht bei Austria 3 würde ich jetzt noch ganz schon massiv, vom Einfluss her im Austropop, würde schon massiv zum Beispiel SDS fehlen. Ja. Zwischendurch, ja. Und natürlich, weil wir gerade gesagt haben, auch Peter Cornelius, es sind dann viele dabei, wo du sagst, die haben nicht so viel Hits, aber da sind welche, die gehören dazu. Ja, genau. Die gehören halt einfach dazu. Weil Peter Cornelius, sag ich jetzt einmal, ich mein, der hat schon viel gute Songs geschrieben, aber die Hits ist Reif für die Insel und Bitte entschuldigen kenn ich. Zack, das sind einmal die. Der Kaffee ist fertig. Naja, das ist schon, ist auch, aber das ist schon nimmer mehr der Hit. Nicht mehr so, das ist nicht mehr so. Das ist schon nimmer mehr der Hit. Aber die zwei Lieder, die kennt, also jeder Austropop-Fan kennt die. Und so hast du viel. Ja. So die Klassiker. Udo Jürgens. Udo Jürgens. Ja. Wahnsinn. Ich höre mehr Hamburger Musik. Christoph Acker, jetzt kriegst du gleich Hausverbot. So, jetzt hol ich mir einen Schnapsel. Pass auf. Der Christoph Acker kriegt gleich, oder Ludwig Hirsch darf man ja auch nicht vergessen eigentlich. Ludwig Hirsch, ja, aber das sind halt wiederum, das ist wieder eine andere Musik, weil das ist natürlich nicht so die Mitsingmusik. Wobei natürlich, ja. Weil die Oma meint, das Problem, die Mama ist nicht zu Hause. Aufpassen beim Schnaps, da komme ich nach der Mama, der geht immer. Ja, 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 ist schon recht, ist schon recht. Weißt du, wie die Mama Schnaps trinkt? Oder Tequila? Beruhig dich, beruhig dich. Entspann dich, entspann dich. Nur weil die Mama schlafen gegangen ist, brauchst du es nicht aufführen, ne? So, pass auf. Die Williams-Birne, ich glaub, die hab ich vom Alex Hauser. Ich glaub, die vom Alex Hauser war die dabei. Birnenschnaps. Ein gutes Birnerl. Sehr fein. Ein Birndl, ein Birndl, und ich fahr mit dem Auto, ja, ja, was sollst du machen, gell, was der. Ich tu's noch halb einschenken, gell, weil man weiß ja nicht. Du musst ja noch mit der U-Bahn fahren. Das sind so 8 Glasl. Ich habe ja die Sarah noch dabei. Die passt schon auf mich auf. Das ist mein Bodyguard. Der Bodyguard. Kleiner als ich, aber passt schon auf mich auf. Ganz eine Liebe. Danzer schon, Uli Bär, Hubert von Goisern, also diese, ja, nein, es ist ja ganz natürlich ohne Ende. Ja, du hast Chanti mit Shanty-Musik verwechselt, Matthias Klein, Weltklasse. Zum Christoph. Der Ackerl. Ja. Das verstehe ich schon. Ich lass einmal da stehen. Lass einmal stehen, weil wenn er gut schmeckt, dann geht vielleicht noch ein zweites. Na, servus, na, servus. Seelische Grausamkeit, wenn der da steht. So. Der Geruch allein schon. So, pass auf, jetzt aber. Jetzt wollen wir die hören. Willst du vorher einen Schnaps trinken oder nachher? Vorher. Na dann, auf den Patrick, auf den Fahrer. Ja. Wohl bekomm's. Brumm, brumm, brumm. Prost, schön, dass du da bist, ich hoffe, es taugt dir in der Paratschen. Ja. Wir sind nicht beim Zeltfestl da. Das ist ja von den Steirer angenommen, wa? Die passt schon so. Wir sind bereit, Leute. Aber ist gut, gell? Ist gut. Ist gut? Gut. Hat Alexander Hauser bei der letzten Weinlieferung hat er auch das Destillat dazu getan. Oh, der brennt schön. Halleluja. Ja. Großer Gott, der Kaffee ist fertig, lief im Radio, als ich 1984 nach München kam von der Schweiz. Die Bieren von der Landpartie, glaub ich. Nein, das ist nicht von der Landpartie. Nein, der ist vom Granit. Nein, die hat mir der Alexander Hauser in die Weinlieferung gelegt. Ich weiß, bei von Granit, die machen einen Gin auch, einen guten. Ja. Alles Zeckenkiller. Prost, Baba, Banküberfall, Märchenprinz, Fata Morgana und so weiter. Na ja, gut. ERV, du bist auf der ERV-Seite, ja, richtig, richtig. Ja, ah, gut. Marianne Menter, der Gewaltige. Ja, da gibt's ja so viel, eben drum, da sind ja so viel mit Einzellieder auch, ne? Wo du sagst, das ist eigentlich, und drum, wenn du sagst, Austropop-Playlist, ist das wahrscheinlich die wirklich beste Antwort dazu, ja. Der Michi kann vor allem die besten raussuchen. Der kennt sie alle, also vom Namen her. Ich bin ja mehr so, ich kenn den Song, aber nicht den Namen. Und dann, und da haben wir einfach alles drinnen, was halt so reingehört. Das ist sehr leiwand. Und jetzt dann bald auch Wienerlied. Das hab ich schon. Ich hab euren Spotify-Account schon gefunden. Du bist es. Ah, du bist es. Sehr gut. Wir haben Spotify-Account. Kommt man über die Website hin. Alle Achtung, alle Achtung, was soll ich sagen? Ach so, das hab ich verlinkt auch noch. Ja. Das ist ein Wahnsinn natürlich. Nicht offensichtlich, aber doch. Sehr gut. Mich ja schon umgeschaut. Also, ja, ausgezeichnet, das freut mich. So, aber jetzt, also was hören wir jetzt da? Den Refrain von I See Fire, hätt ich gesagt. Ladies and Gentlemen, die Bradl present Chanti. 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 Bei uns Chanti. Chanti mit, was? Einmal? I See Fire. I See Fire. I See Fire. I See Fire. Von The Hobbit. Vom Film. Brauchst du einen Ton? Ich glaub nicht. Ich hab das schon so oft gesungen. Oh, I see fire inside the mountains, I see fire burning the trees, I see fire hollowing souls, I see fire, blood in the breeze, and I hope that you remember me. Das ist leiwand, bravo, absolut. Bravo! Also, jetzt kenn ich das Lied auch wieder. Ja, jetzt kenn ich's auch. Die klar nicht. Nein, na klar. Da, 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 da. Siehst du das? Muss noch einer vorsingen. Na, leiwand, na, Weltklasse. Ja, gut, aber das nächste Mal, wenn du in der Pawlatsch bist, werden wir natürlich ein Wienerlied spielen müssen. Gib mir einen Text und ich lerne ihn ein. Ja, nein, das werden wir machen, weil ich hab das nicht gewusst eigentlich. Das war ja so spontan jetzt. Ja, eh, wir sitzen da und du sagst, ja, und ich hab gesungen bei der Matura und so weiter. Na ja, ja, ist ja Wahnsinn. Nicht viel. Oh je, oh je, die Mama ist noch wach und noch drinnen. Die Mama ist noch, schau, jawohl. Hat geschrieben auf WhatsApp. Also auf WhatsApp, ja, da ist nicht. Mir hat mir geschrieben, die Mama trinkt keinen Schnaps und Tequila mehr. Die Zeiten sind schon lang vorbei. Ich hab's noch gehört, hat's geschrieben, ja, ja. Mama, die geht schon, wenn du jetzt nicht mehr beim Taschler bist, werden wir das schon packen, werden wir schon Schnapsl mal reinhauen. Für meinen 18. hast du mir's versprochen und der Lucia, dass wir mal saufen gehen. Saufen geht da mal nicht. Saufen geht da mal nicht. Wir gehen nur gemütlich trinken. Du kriegst Achteln. Die reden wie im Weinviertel, hörst du. Spaziergang, sagt er, der Drache ist erwacht. Schau, der Ulrich ist da, Leute, erst wieder zum Ende dabei, grüß dich. Ja, aber Ulrich, ja, aber Hauptsache, du bist da. Ja. Und jetzt ein Dance Monkey. Kannst du Dance Monkey? Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Das haben wir mal im Chor gesungen. Das hängt mir schon so aus die Ohren aus. Der Ackerl, also in diesem Falle wieder der Gfrassackerl. Ich war zu wenig nasal jetzt bei dem Lied. Da muss voll in die Nase gehen. Aber das Gfrassackerl erwartet von mir permanent eine Coverversion von Dance Monkey. Ich weiß gar nicht, warum, wie das angefangen hat. Ich weiß auch nicht, wie das entstanden ist mehr. Das war so ein One-Hit-Wonder eigentlich. Aber es war natürlich was anderes wie die anderen so. Und ja, warum nicht? Warum auch nicht? Es ist absolut in Ordnung. Ich bin da nicht so, wie soll ich sagen, ich bin da nicht so verurteilend, was diese Dinge betrifft, weil man denkt, ja, erst wenn das ankommt, aber es stimmt natürlich, es ist halt grad Spotify-Zeiten und so weiter, es ist halt, der Algorithmus diktiert, so wie einstmals die Radiosender, nicht? Ja, ja. Wie lang muss eine Nummer sein und so. Früher haben's die Radiosender gemacht, jetzt macht's der Algorithmus. Jetzt macht's der Algorithmus. Und dann die KI. Was zumindest Popmusik betrifft. Na sicher. Also bei mir wird's viel durchgemischt, wenn ich beim Michi bin, weil's durchs WLAN, dadurch, dass dann, wenn er laut Musik hört oder wir im Auto Musik hören, dann nimmt das halt mein Handy wahr, weil wir werden ja dauernd abgehört von unserem Handy und dann mischt sich's doch noch mal ein bissel durch. Also ich hab einen sehr, sehr gemischten Algorithmus. So wie die Siri bei dir mitredt, ne? Ja, ja. Ja, wir werden ja immer abgehört. Ja, singt er gestern noch? Meine Siri redt immer Blödsinn. Das ist ja Wahnsinn. Gestern beim Essen singt er, was war das für eine Nummer? Irgendwas, was wir mit dem Bluesschrammeln spielen. Ja, da, da, da. Da, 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 auf einmal singt ihm die Siri das vor. Ja. Also, fangt die Siri an zu singen. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Da, da. Und da, da, und da, da, und da, da, und da, da. Ja, Alter, was ist mit der los jetzt? Das ist die K1 schon. Die K1, die K1. Der Ackerl hat schon eine Erklärung in den Chat geschrieben. Was soll das sein? Klaus, weil du mal so über den Dance Monkey hergezogen bist. Darum habe ich dich damit immer wieder aufgezogen und wurde zum Running Gag. Ja, ich weiß eh. Aber das ist ein Insider. Das ist schon Outsider, Paul. Ja. Meine Frau singt und ich plag mich grad mit der Harmonika. Das Hobby, von die Hobbies, das Lied. As you fire, da, da, da. Das hab ich gekannt. Ja, ja. Ja, Engerl aus Karlau, ja. Aber Maggie, das wäre sicher einmal, da hast wirklich Chancen. Dance Monkey, dass ich den bring, weiß ich nicht, aber Engerl aus Karlau werde ich sicher mal bringen. Weil das Lied hab ich ja auch geschrieben, ich muss nur schauen, wie's wieder geht. Ich hab das Problem, wenn ich Lieder schreib, also ich lern ja Lieder durchs Zuhören. Ja. Und wenn ich Lieder schreib, spielt's ja keiner. Also hör ich's nicht. Also kann ich's nicht. Verstehst du? Das ist also musst du eigentlich de facto spielen beim Schreiben. Naja, ich muss das irgendwie, ja, und dann, und das zu wenig, weil es geht mir dann am, ne? Am Zeiger. Ja. Und daher kann ich, und Engerl aus Karlau ist aber eine super Nummer und irgendwann werde ich's wieder spielen. Eher noch als Dance Monkey. Das glaub ich auch. Sehr wahrscheinlich. Das ist auch schon so, das ist so schnell in Hype gekommen und so lang gehängt, dass eigentlich, also ich persönlich finde das schon so ausgelutscht. Nein, aber es kann nicht schlecht sein, weil das muss im richtigen Moment gespielt, es muss im richtigen Moment gespielt werden. Dann geht's. Aber ansonsten brauch ich's nicht. Ansonsten brauch ich's wirklich nicht. Also ich will jetzt auch nicht sagen, dass ich mir daheim hinsitze, denk mir, pass auf, jetzt schenk ich mir einen guten Wein. Das nicht, oder nehm mir einen Gin, einen guten oder irgend sowas, nicht? Und jetzt selber den Kopfhörer und jetzt zieh ich mir eine Dance Monkey. Davor hör ich mir noch die Kauderholer Grün an. Nein, nein, für andere, gut, das wäre dann bei mir sowieso der Moment eher für Jazz oder Klassik, aber ich sag immer so, eine angelutschte Nummer ist halt trotzdem angelutscht. Warum? Weil's gut war. Weil's gut ist. Und gut ist und weil's was gebracht hat. Wer weiß, vielleicht kann man's in 3 Jahren eh wieder regelmäßig hören. Ja, es ist, aber du hast aber früher auch gehabt, diese One-Way-Wonder. Und auch Wienerlied. Das Wiener Volksliedwerk verzeichnet bereits bei über 80.000 Wienerliedern im Archiv. Ja. Wie viel davon könnt's? Ein paar hundert. Sieben. Aber nein, aber der Punkt ist der, da sind natürlich unzählige. Eintagsfliegen und gar kein Tagsfliegen und so. Was halt dann einer aufgenommen hat und gespielt hat. Und es ist ja so auch nicht, weil ich hab ja wirklich, ich hab mir das jetzt einmal angeschaut, ich hab viel Lieder geschrieben, ich hab echt schon viel Lieder geschrieben. Aber es ist jetzt so, jetzt könnte man sagen, na gut, ich kann alle nimmer, das stimmt, bis auf ein paar, aber die, die ich jetzt wirklich nicht kann, bis auf ein paar wenige, wo ich sag, die tät ich mir schon gern wieder reinziehen, weil ich glaub, dass die auch wirklich gut waren. Aber viele von den anderen, ja, die hab ich mal geschrieben, das heißt nicht, dass ich das Lied immer spielen muss, weil es nicht gut ist. Also ich hab einfach viele Lieder geschrieben, aber es ist nicht alles gut. Kreativer Output, manchmal muss es einfach aussehen. Genau, ja, und du hast eine Quantitätsfrage, du musst Dinge, aber das, also das ist halt so, ja. Ja. Aber denkt einmal an ABBA zum Beispiel. Wenn du jetzt so fragst, ich kenn keinen einzigen ABBA-Song, aber ich kenn aber alle eigentlich, wenn du das auch. Ja, stimmt. Ich hör die ersten ein, zwei Töne und ich weiß, das ist ABBA, das ist das, das ist das, das ist das. ABBA hat aber auch einen sehr, sehr, sehr leicht zu erkennenden Sound. Ja, so. Ja, das ist aber das Gute. ABBA ist so geil. Super. Das stimmt. Aber das ist ein Konzept. Klaus, hast du einen Strom? Jetzt kommen wir eh schon langsam zum Schluss, Viertel elf. Wir kommen jetzt zum Schluss, ja. Straßenhans hat sich noch dazu gesellt, jawohl. Servus, Servus. Grüß dich. Jetzt sind wir zu dritt. Schau, ja, schau, die Maggie hört ja eure CD an. Ja, ich kann mir meine CD nicht anhören, weil ich keinen CD-Player hab. Und vor allem, ich hab die tausendmal gehört. Also, und ich müsst mir's auf Spotify anhören, aber Ich kann mich net anhorchen. Ja, ich wollt grad sagen, also die Mama hat ja das Video von dem Konzert damals gemacht und ich hab mir das nur angehört zum Analysieren für meine Matura. Wo sind meine Schwächen, wo sind meine Fehler? Und ansonsten kann ich mich selber nicht hören. Ich kann auch eine Sprachnachricht nicht von mir hören. Und ich weiß jetzt schon, dass das der absolute Horror wird, wenn ich das hier schneiden muss, wenn ich mich selber nicht hören kann. Ja. Weil ich mich für mich einfach viel tiefer anhöre. Ja. Wenn ich dann höre, wie ich mich wirklich für andere anhöre, ist das der absolute Horror für mich. Ich kann ich nachvollziehen, aber das ist natürlich auf der anderen Seite, das ist natürlich dann gut, dass mer's so macht. Weil dadurch lernst du dann, es ist natürlich, du musst dich anhorchen, was soll's. Ja, man lernt dann eh. Über unsere CDs, ich hab die letzten zwei oder drei, die letzten drei CDs. Drei, ja, zwei. Zwei. Die letzten zwei CDs haben wir komplett selber gemacht. Ja. Und die hab ich gemastert und alles Mögliche. Das kannst du dir nicht vorstellen, ich hab gelitten. Ich hab gelitten. Weil ich mich net anhorchen kann. Das klingt immer scheiße, egal was ich mach. Es klingt immer scheiße. Nein, das klingt net scheiße. Das klingt net scheiße. Nein, für mich war das immer Arsch. Ich hab beim Analysieren vom Konzert, ich hab, ich glaub, mindestens 20 Mal reinhören müssen, bevor ich wirklich aktive Fehler raushören konnte, weil davor war wirklich so, klingt im Ganzen scheiße, weil ich mich einfach nicht hören kann. Was du nicht hören kannst, ja. Aber da muss man dann drüber halt. Da muss man, das muss man dann einfach überleben. Ich werd auch die paar Watschen schneiden irgendwie überleben. Das wird leiwand. Du, aber beim nächsten Mal, da musst du aber dann erstens einmal Wiener Lieder, ist eh klar, aber das war ja dann sowas wie, weiß ich nicht, diese Klassiker, Tracy Chapman, nicht? Was er, „Oh Lord, won't you buy me“, oder war das überhaupt Tracy Chapman? Ich weiß gar nicht mehr. Aber so diese, weißt du, diese A-cappella-Geschichten, da musst du da was reinziehen, dass du dann unseren Pawlatschis-Dingers was bieten kannst, wo du sagst, bah, jetzt, und jetzt, weißt du, was dann fehlt, und du sagst, und jetzt, Buben, jetzt spielt's, jetzt schauen wir das an, wie es ist. Oh, weißt, so. Ich weiß auch jetzt schon, dass ich die kurze Gesangspassage von mir rausschneiden werd und benutzen werd. Und dann werd ich einfach jedes Mal, wenn du sagst, „Aber jetzt“, dann werd ich das zusammenschneiden und immer so 30 Minuten später, eine Stunde später, 20 Minuten später. Na ja, das ist schon gut, auch wenn's der Horror für mich wird, aber es ist dann sehr unterhaltsam. Sehr leiwand, sehr leiwand, das musst du machen, ja. Schau im Altersheim, sing im Altersheim Last Christmas. Jawohl. Ich bin noch nicht bereit für Weihnachtslieder, lasst es. Das ist ungefähr so, wie wenn du im Gefängnis singst: „Grüß euch Gott, wie geht's euch denn? Dass ihr da seid, das ist schön.“ Ja, das ist auch leiwand, ja. Aber schau, der Manfred Graf sagt, das ist Gewöhnungssache. Früher konnte ich mich selbst auch nie anhören, heute ist es mir offenbar wurscht, ja. Ja, das kann, Mercedes-Benz, Janis Joplin. Das war Janis Joplin. Ja. Jawohl. Oder das Sitting on a dock of the Bay. Weißt du, diese Sachen, das ist schon leiwand. Das ist der beste Weg. Aber das verliert sich mit der Zeit, ja, eh. Nein, es stimmt eh. Und natürlich, ich kann mich insofern schon, weil, wie gesagt, ich hab ja immerhin zwei CDs für uns gemischt, aber ich hab kein Vergnügen dran. Ich hab echt kein Vergnügen dran. Nebenbei erwähnt, weil ich's mir ja schon reingezogen hab auf Spotify, gut gemischt. Gar nicht schlecht gemischt. Dankeschön, dankeschön. Ja, so, das, Schau, der Roxy erklärt ein bissl. Ich bin noch kein Profi, aber mein Gehör wird immer besser. Je länger und je öfter ich auf Konzerte bin, desto besser wird's. Ja, na, danke schön. So, das freut mich. Das ist ein schönes Lob, ja. Das ist ein schönes Lob. Und es war eigentlich aus der Not raus, weil einfach die Mastering, also die Leute, die mastern können, die können das wirklich, also das tue ich nicht. Das Problem ist nur, keiner von denen, wirklich keiner, hat eine Kontragitarre im Ohr oder eine Wiener Schrammelharmonika im Ohr. Und wenn die das nicht im Ohr haben, können sie es nicht machen. Ich könnte mal nachfragen bei einem, den der Michi kennt. Der mischt nämlich verschiedenste Sachen. Verschiedenste Sachen. Der hat zumindest die steirische Harmonika im Ohr, wenn ich's richtig hab, weil das ist aber genau das Problem, was ich oft bei Live-Situationen hab. Die geben mir dann so viel Höhen drauf, weil, sag ich, die klingt so dumpf, sag ich, nein, die klingt so wach, das ist keine steirische, die steirische, lass so. Aber ich glaub, brauchst gar nicht viel weil für die Steirer-Partie von Michi, da haben's einmal im Tonstudio aufgenommen. Und der hat das eigentlich, also meiner Meinung nach und auch für die Band fand's eigentlich ziemlich gut gemischt. Und ich glaub, dass der das gar nicht so schlecht kann und, glaub ich, gut reinfindet. Ich könnte mal nachfragen, wenn ihr wieder. Du, wir werden Sicher wieder net machen, aber. Ich hab ja beim letzten Mal Schneiden schon gehört. Ja, eben, eben. Wir machen nächstes Jahr eh. Aber das Problem ist wirklich das, du musst es im Gehör haben vorher, ne? Du musst wissen, wie klingt eigentlich eine Kontragitarre und wo hörst du eine? Und das ist das Problem. Also das ist so, es ist net das Problem, ja, es ist net das Problem, dass die das technisch net hinbringen, sondern wenn sie es nicht gehört hast. Weil wenn du jetzt sagst, du gibst jetzt so einen Tontechniker, weiß ich nicht, keine Ahnung, eine Zimbalgruppe aus der Slowakei oder so, wird das ja auch schwer tun. Wird das schwer tun, ja. Hab ich nie gehört, weiß ich nicht, wie das im Original überhaupt klingt. Also, was sollst du dann in der Aufnahme? Wie auch immer, das wird hier, und der Maba sagt richtig, diese Pawlatschen-Geschichte mit den wenigsten gespielten Liedern, das muss ich sagen, da hast recht. Es tut uns leid, aber wir waren abgelenkt. Wir waren abgelenkt, aber ich hoff trotzdem, es hat euch trotzdem taugt. Ja, genau, dafür ein fesches Mädel, sagt der Spaziergang. Na schau. Na bitte schaut's. Na, da der Michi hat schon eingeschrieben den Namen von dem Wolfgang Fretscher. Fretscher, ja. Fretscher. Bravo, Michi. Bravo, danke dir. Gut dabei. Gut dabei, wirklich. Sehr gut zu wissen. Daumen hoch nicht vergessen, auch die Maggie. Also, falls du wirklich einmal nur, vielleicht kann man ihm einmal eine Probe schicken, die er mal bearbeiten kann, dass du mal reinhörst, ob das was für dich ist. Vielleicht kann man das ja mal machen. Wir sind ja in Kontakt. Wir sind ja in Kontakt. Was heißt? Über WeTransfer, WhatsApp und alle anderen. Und alle anderen, ja. Du jetzt auch auf Instagram? Instagram bin ich schon lang nicht, aber jetzt aber heute, ja, ja, genau. Ab heute, gestern oder heute folgen. Instagram bin ich schon lang. Ich habe ja einen privaten Account, musst du ja erst anfragen, bevor du mir folgen kannst. Ach so. Ja, was? Bin ich schon gefolgt? Bin ich schon? Siehst du das? Nein, nur der Patrick. Ich folge nicht an jeden. Nur der Patrick. Ich folge nicht an jeden. Nehmen wir nicht an jeden. Na, sicher nicht. Aber siehst, wie der Ackerl so schreibt, der Patrick hat eh schon lang genug die Grätschen. Ja, genau. Nein, ich tät sagen, aber ich hab keinen Auftrag. Ja, es ist eh wirklich ein Wahnsinn. Heute haben wir ein bisschen, aber wir müssen uns das trotzdem leiwand. Nein, es war eine leiwande Sendung, ich glaub auch. Ich glaub auch, also uns hat's einen irrsinnigen Spaß gemacht. Absolut. Ja. Ich hab einen riesigen Spaß gehabt. Sehr schön. Hast du es nicht bereut, das ist das Allerwichtigste. Und es war wirklich spontan. Ich komm gern noch einmal, ja, unbedingt, wenn ich wieder in Wien bin. Na, unbedingt, unbedingt. Wir werden das irgendwann wiederholen, das ist einmal ganz klar. Und das war wirklich spontan, weil mit Gesa haben wir gesagt, na, dann passt es. Im Normalfall bin ich so um Weihnachten wieder in Wien. Ja, da bin ich nicht da. Da bin ich nicht da, da bin ich draußen, da bin ich am Land. Aber wir werden irgendwann werden wir schon wieder ein Ding finden, aber auf jeden Fall werden natürlich alle unsere Allerheiligenzeiten bin ich doch einmal in Wien, um meine Schwester zu besuchen. Erstens das und zweitens wird ja vielleicht auch einmal trotzdem die Klause ausgehen, weil es ist ja sogar eigentlich näher, eigentlich schon. Zu dir als da, ne? Mama hat eh gesagt, sie fährt mich gern irgendwo hin. Ja, das werden wir mal machen. Da werden wir machen mit der Patricia, wird der Papa auch mitkommen, dass wir ein bisschen eine Hetz haben. Weil beim Taschl haben wir Hetz gehabt, also das so werden wir schon hinkriegen. Und Hast du den Namen vom Papa jetzt schon gemerkt? Nein. Nein. Manfred. Werner. Werner, ja. Wiener, Wiener, Werner. Der Beinharte. Der Werner Wiener. Ja, Mensch. Werner Wiener. Wiener Werner. Wiener Werner. Ich schätze, das werde ich immer Manfred sagen wahrscheinlich. Das ist ja Wahnsinn. Das passt so gar nicht, du. Ja, wurscht, das ist egal. Wie heißt der Nachtwächter von Ottakring? Manfred. Gerhard. Gerhard. Für die ist jeder der Manfred, oder? Ja, warum, weiß ich auch nicht. Ich kenn gar keinen Manfred eigentlich. Gerhard Spitz. Der Gerhard, ja, aber da hab ich auch mal Manfred gesagt, gell? Ja. Ich hab immer Manfred zu ihm gesagt. Der hat gesagt, wer? Was? Wer? Was? Ich hab gedacht, der reagiert nicht. Du bist doch tierisch oder angesoffen. Ich hab gesagt, der heißt gar nicht Manfred. Gib dem Rutkamant was zum Spielen. Jawohl. Schreib's schon ein. Schreib's schon ein? Schreib's schon ein. Jawohl, die Maggie. Herr Wirt? Jawohl. Ich tät sagen, meine Herrschaften, jetzt einmal, ich möchte euch eins noch bitten. Jetzt zum Abschluss. Wir spielen die Abschlussnummer und ihr haut rein. Bitte nochmal eine eigene rote Achtel für unseren charmanten Gast heute, für die Chanti, respektive Chantalle, oder wie auch manche sagen, Chantal Schwarzbauer. Unsere Videoeditorin und wirklich eine spontane Geschichte, dass du heute da warst. Mir hat's taugt, danke dir vielmals, dass du das gemacht hast. Ich bin froh, dass ich da war. Ganz großartig. Sehr taugt. Der Patrick wird dich zumindest sicher zur U-Bahn bringen und den Rest nimmt dann die Schwester und das ist leiwand. Und in Bälde. Und wenn ihr euch das anschaut, wieder die Shorts, die Reels, alles, das ist, ja, genau. Ja, also Beschwerden bitte, wie schon in die Steiermark, bitte dann. Gell, seid so gut. Ich bin eben auf Instagram, falls wirklich Beschwerden direkt an mich. Wirklich mal, ja? Ja, Fehler, was du jetzt gesagt hast. Ja. Also was, als Chantal? C. Beala. Das kommt. Alter. Ich hab einen zweiten Vornamen. Mir wurde sie vorgeschlagen von. Ich hab einen zweiten Vornamen und der ist Bella. Bella? Bella ist mein zweiter Vorname. Bella ist ja ein Hundename. Beschwer dich bei der Mama. Beschwer dich bei der Mama. Ach so, die Schöne. Ja, die Schöne. Ja. Chantal Bella Schwarzbauer und dann hab ich mir gedacht, irgendwas brauch ich und Chantal will ich nicht, weil zu viele Vorurteile. Dann hab ich mir gedacht, C. Bella, das ging ja nicht, also hab ich noch ein A reingeschupft und deswegen ist es C. Beala geworden. Ich hab's sofort erkannt, das Profilbild ist erkennbar. Ja. Ja, aber das wurde vorgeschlagen, hab ich mir gedacht, passt, hinzufügen geht schon. Ja, aber es ist aber, ich mein, da steckt viel Hirnschmalz dahinter, gell? Na, Weltklasse. Also, ich hab das gehört. Ich hab irgendwas gebraucht, das nicht Chantal ist. Das war das Wichtigste und das war das Beste. Wieso hast du nicht Chianti genommen? Das wär leiwand. Chantal mit der roten Achtel. Schaut, kommt schon rein. Danke schön. Schaut, Chanti, Christoph Acker, jawohl. Das gefällt mir. Danke, danke. Heut gibt's einmal was fürs Auge, der Manfred Graf. Das ist ein bisschen bedauert. Als ob wir nicht. Als ob wir nicht. Ich mein, aber ja. Eh, aber so ein hübsches kleines junges Sag nix, er spielt unsere Lieder, weißt du? Wir sind, werd schon sehen, das nächste Mal sag ich wieder zwei alte Kracher, die spielen euch da die Lieder nicht. Ihr dürft den Namen von mir abschreiben. Weltklasse. Sehr spaßige Unterhaltung heute. Eine schöne Woche an alle Pawlatschis, sagt der Franz M. Über die Tschakir-Lugner gibt's auch keine Vorurteile. Jawohl, bravo Christoph. Ich tät sagen einmal, ich dank euch schön, also danke dir nochmal. Danke. War ganz leiwand. Super. Und für euch auch. Und jetzt wirklich, und jetzt ist aus. Und, ja, na, das möcht ich schon nochmal sagen. Noch einmal ankündigen, obwohl ihr wisst das eh schon. 2. Dezember, Samstag, 2. Dezember machen wir die 200. Pawlatschen mit Daniel Schlegel, Max Schlegel und unser aller Christoph Acker. Sind live dabei, aus der Klause werden wir da bringen. Montag bleibt natürlich ganz normal. Fällt nicht aus, es wird nicht verschoben oder was, sondern es kommt einfach eine zusätzliche Pawlatsch am Samstag, 2. Dezember. Machen wir im Aus der Klause draußen und wir täten euch wahnsinnig bitten drum, oder wir täten eine irrsinnige Freud dran haben, wenn ihr eine kleine Grußbotschaft an uns per Video schicken könntet. Bitte. Ich hau nochmal da die Dinge rein. Warte mal, jetzt muss ich erst finden. Und wenn's geht, rechtzeitig vorher, weil das gehört auch noch bearbeitet. Das gehört noch geschnitten, genau, genau, geschnitten. Es kommt sonst eh bald die Erinnerung auf Instagram wahrscheinlich. Genau, ja. Hab ich ja eh zusammengeschnitten, war ich ja so nett. So ist es, so, sehr brav, sehr brav. Hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Ja, ja, ich weiß eh, ich hab schon die Nachricht gekriegt. Jawohl. Wurde schon heruntergeladen. Genau, nur das mit der Rechnung zahlen, das müssen wir noch schauen. Nein, aber schickt uns mal, und das war ganz leiwand, wenn's in dem Video, in dieses Grußvideo, das kann Querformat, Hochformat, wie ihr's wollt. Wie ihr's wollt, ja. Wie schneidet man das schon zurecht? Genau, du machst das schon irgendwie. Und wir hätten dann einfach gern, wo ihr einschreibt oder einsagt, sozusagen, woher ihr uns kennt und warum ihr uns folgt. Also auf diesen Social Media Plattformen. Das war leiwand oder was auch immer ihr schreibt. Aber das tät uns taugen, schickt uns das an die Adresse büro16@burm.at. Natürlich, je früher, desto besser. Aber es ist ja bis ein paar Tage vorher, werden wir schon noch was eindrucken. Aber natürlich für eine große Zusammenschneidung. Ja, ja. Ich bin gut, aber ein paar Tage vorher wär schon sehr nett. Was willst du denn da alles, ne? Gegen den Stress. Ja, ja, Stress, ein Stress. Also, bis 18, da hat man keinen Stress. Wenn's am Samstag um 10 Uhr Vormittag kommt, geht's schon. Ja, eh, das muss sich ausgehen. Bis auf die Nacht um Das muss sich ausgehen. Wenn ich davor nicht irgendwie feiern mag, geht es aus. Jawohl. Kommt eh so selten vor, ist also eh wurscht. Absolut. Aber schau, muss ich sagen, so wie ich das sehe, im Chat zumindest, gibt's lauter positive Reaktionen. Das ist selbstverständlich, aber nichts anderes erwartet, aber und wir haben uns muss ich ehrlich sagen, also. Und wir freuen uns aufs nächste Mal. Ganz klar. Nächster Montag aus der Klause. Ja, nächsten Montag auch aus der Klause. Wenn's so ist, aus der Klause nächsten Montag, Patrick quasi nicht heimfahrend notwendig. Nein. Ergo kann er wieder was trinken, das wird wieder teuer für mich. Das wird teuer. Ich krieg doch den Wein eh immer spendiert, jetzt tu nicht so. Psst. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. haben heit gsungen und viel glacht, den halben Tag miteinand verbracht. Es is a gwant worn bei manchen Lied. Wir haben was trunken und haben was gegessen, den Alltag miteinand vergessen, doch san mer ehrlich, wir werden schon langsam mied, gell? Herr Wirt, a Vorschlag: A letztes Viertel. Der Abend mit euch war wirklich leiwand, es hat uns sehr gefreut. Aber für heut singen mer das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgeh langsam Zeit. Und wie ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meine blöden Witz und an die schönen Wiener Lieder und an die Gemütlichkeit. Wir haben heit boscht und gsungen viel, nur gegen End wird's langsam still. Und so hat a jede Stimmung ihre Zeit. Herr Wirt, a Vorschlag: A allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut ist das das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgeh langsam Zeit. Jetzt wird's fürs Heimgeh langsam Zeit. Pfiat euch gut, meine Lieben. Tschüss. Pfiat euch gut. Baba. Baba.